Gott sei Dank hört mein Mann nicht mit einem Limo gefehlt. Was für Ton ist nerviger? Da kommt überhaupt nichts raus. Da kommt nichts raus! Der? Oder der? Ich weiß doch auch nicht. Hab ich die miteinander biegen? Es ist Montag. Und wie wir alle wissen, spielen wir am Montag um 8 Uhr noch Spiel. Und Livestream. Warum schauen die schon wieder aus? Das ist ein Lippenstift auf der Fresse. Warum? Hoppala, hast du mir wegen einen Kuppen ausgesehen mit? Hab ich die Ehre miteinander? Hab ich die Ehre an den? An den Herrn Leffler, an den Herrn Wimmer, an den Herrn Baumgartner, an den Herrn Marder, an den Rich, an den Patrick D., an den Herrn Geibel, an den Herrn Meier, an die Katrin, an den Lorenz, an den Tobi, an den Flo, an den Wedem, an den Lucky, an den HKB. Die HKB wahrscheinlich. Stelle mich ganz groß. Baby Panda! Press F to respect. An die Denise, an den Bichler, an den Innowolf, an das Erdnussbrot. Gibt's Erdnussbrot? Das sind die Fragen, die sollte man heute eigentlich klären. Eigentlich habe ich heute gar nicht so viel Lust auf Zocken. Wir sollten eigentlich Blätschmerz am Montag machen. Sollten wir eigentlich machen. Aber irgendwie habe ich auch Bock. Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Eigentlich war es fast Blätschmerz am Montag würdig, weil wir haben ein neues Video aus der Kackistan. Das ist ein ganz neues Format, auf gut Deutsch gesagt. Und ich hab mich noch angeschissen, so, fuck, das ist schon wieder so, da ist ein Loch im Bluescreen. Da ist ein Loch im Greenscreen, Bluescreen, was auch immer Bluescreen, Bluescreen ist ein bisschen was anderes. Warte mal kurz. Ich werde es kurz reparieren. Dann werde ich nochmal durch die Massen grüßen und dann schauen wir weiter. Moment. Ja, ist immer noch nicht ganz gut. Aber weißt du, der mir einfach so. Ninja im Free Fire. Was tut der Ninja im freien Feuer? Mr. Ninja, vergeht's gut. Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Habe die Ehre. Lieber Chat, ihr wisst, was du hast. Habe die Ehre, Mr. Ninja. Louis, vergesst wieder noch, habe Tritts neue Video ist super geworden. Das freut mich übrigens. Unbandig, das wollte ich gerade sagen. Überhaupt nicht zu kurz und mit viel Liebe zum Detail. Ja. Da weiß ich jetzt nicht, ob das ironisch geworden ist oder nicht, aber wahrscheinlich schon. Mr. Bavarian, vergesst wieder Zwickel. Du bist nicht der Birger, du bist ein Klebestift. Du bist ein Klebestift. Pommes, Ball. So, nochmal. Habe die Ehre an den und die. An den Michael, an den Maxi, an den Herrn Dürr, an die Eva, an den Herrn Darküngongo, kann ich mal lesen. An den Andi, an den Allrounder, an den Herrn Meier, haben wir schon geguckt, glaube ich, an den Herrn Nebel, an den Lucke, an den Herrn Pius, an den MC Schocki. Schocki schreibt mir das nicht normalerweise mit CK? Bin mir nicht sicher. Egal. Danke für das Lob. Also, so schlecht scheint das neue Video nicht zu kommen. Ich glaube, von wieder x 100 Kommentaren ist einmal oder zweimal käme ist ein bisschen kurz, aber dann gleich noch ist es wurscht, das passt schon so. Kurz und knapp, lieber wie, was ich kann die Videos schon wieder 5 Minuten in die Länge strecken. Aber, nein, mag ich halt einfach nicht. Ja, den Fehler habe ich damals schon mit dem Massimo gemacht. Manchmal, ich weiß auch nicht, was wir tun sollen. Manchmal ein Blättschmerz am Montag oder manchmal zocken, ich weiß nicht. Laura! Grüß dich, Mr. Unterhosen. Ich lasse dich ins Ding gleich für. Mir ist wieder ein Zirkel 59G. Special Greets, Alter. Idee. Sagt mir eigentlich, sollen wir mir eigentlich zu euch Idee oder Oida sagen? Das weiß ich nicht. Das ist aber auch wurscht. Was? Hautzarte Verwöhnung? Kauft dann lieber ganz kaum. 3,50G. Da kann ich mir nicht mehr einen Kauf verschieben. 3,49G. Nur dazu sackelt sie YouTube die Hälfte ein. Saved nicht. Merci dir, Alter. So, wo haben wir jetzt stehen bleiben? Blätschmerz, Hey, alle einmal, macht's mal Hashtag Blätschmerz oder Hashtag Zocken. Macht's mal. Ich richte dabei eine Umfrage ein, auf die es dann draufdrucken dürft. Und die machen wir bis um, weiß ich nicht, Viertel nach oder so und dann sehen wir es schon. Moment, die muss ich kurz einstellen. Und währenddessen werde ich den Chat einmal begutachten, bis das jetzt bei euch wieder ankommt und ich den Chat lesen kann. Das dauert sowieso ein bisschen.
So, währenddessen gaffen wir mir dumm. Es ist ein bisschen viel Tomb Raider. Ja? Sagen wir es, wie es ist. Blätschmerz, zocken, Depp. Blätschmerz, zocken, Blätschmerz, Vogel. Auf den ersten Blick da jetzt einfach straight außer sagen 50-50. Zocken. Ja, ich glaube, das werden wir mit einer Umfrage mal. Das machen wir mit einer Umfrage heute. Das hätte eigentlich heute Nachmittag schon da sein. Aber ich habe heute, ich habe jetzt 2 Wochen. Meister! Habe ich Tutten! Alter! Meister, mir ist wieder entwickelt. 29. Ja, geil, Buffet. Habe ich die Ertel! Grüß dich Gott, Birger. Grüß dich Gott, ja, geil, Buffet. Schöne, was? Bläschelpeitschen hast im Gesichtsloch. Was? Heute der euch auch, Laura. Du alter Geier. Mr. Blackflag, neues Video war top. Mehr davon. Merci mit dem Blätschmerz. Nicht mit Donations anfangen. Ne? Gut, normalerweise sage ich, ich werde zu oft da. Aber wo ist das eh? Ninja in Free Fire! Again! Sag einmal PUBG, nein, das möcht's nicht sehen. Lustigerweise habe ich gestern erst einmal, oder vorgestern ganz kurz nochmal PUBG gespielt, das letzte Mal vor einem halben Jahr. Alle gut. Zocken bis um 9 Uhr am Blätschmerz. Da können wir, also wegen einer Dreiviertelstunde zocken, da können wir auch nicht weit. Herr Müller, merci für den Euro, Mr. Pastor Mikey. Habe Drittbürger, Grüße aus dem Allgäu. Dann sage ich, Special ins Allgäu. Ne, vergesst für den Zirkel, Leute. So. Ich weiß, ich komme jetzt schon keinen Meter nicht vorwärts. Buschi! Habe ich die Bürger jetzt da? Blenden, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, wir können uns ein bisschen übers Neue Format unterhalten. Nein, wir machen jetzt da, jetzt lasst mir mal kurz Zeit. Herr Buschi, vergesst für den Zwickel. Jetzt ist einmal Ruhe. Ja, ist einmal Ruhe. Jetzt habe ich mich eigentlich schon darauf eingestellt. Was, jetzt haben wir das erste Mal seit langem. 6 Minuten 50 getan, ist es noch nicht eskaliert mit den Donations. Jetzt gerade hat es angefangen. Karte hinzufügen, Abstimmung, was der Mehrheit, Fragezeichen, Blätschmerz oder zocken. Und für die Leute, die keinen Bock nicht haben, die schreiben da, die schreiben eine. Na, wenn ich jetzt einen Blödsinn einschreibe, dann drückt wieder jeder auf den Blödsinn. Kennt euch doch, ihr haben da Infokarte erstellen. Warum Eingabefeld? Tu das Eingabefeld weg. Was ist denn das? Ich bin ein Rasensprenger. Rascha! Vergesst wieder 5. Habe Drittbier gegangen. RT Bürger Iglet, du hast mal den ersten 5er rauskaut wieder. Das ist, ja, wegen Caps. So jetzt damit, was war denn das? Das war das Stereo-Ding. Zocken! Also, für alle. Ne? Es gibt jetzt da rechts oben, ich sag jetzt da gerade meinen Finger nicht, da rechts oben, wo der Info-Button normal ist. Ganz rechts oben im Video. Müsst jetzt ein Knopf geben, da drückst du drauf, dann ist da eine Umfrage drin. Falls nicht, lad den Stream rein. Herr Mikey, habe ich jetzt. Ja, das weiß ich nicht. Die sitzt beim Scheißen und knädelt ins Heisel. Das weiß ich nicht. Die habe ich das letzte Mal vor einem Jahr gesehen. Test der Dinge. Mit einem Euro. Ich glaube, du hast tatsächlich gerade die Dinge getestet. Merci dir. Euro ist okay. Dankeschön. Ja, also. Das ist der Flo schon wieder. Flo! Haut das Bier gewahrt wie am Leben. Das singen wir jetzt gleich. Merci dir. Habe die RRRT Bürger Ivarat 4 an Bletschmetz Mondok lächelndes Gesicht mit Sonnenbrille. Mr. Flo, vergeht's gut. As always, wie jede Woche. 2 Mal meistens sogar. Dankeschön. Mr. Max, guten Abend. Schmerz mir oder zock mir? Ich weiß es nicht. Ja! Ich weiß es auch nicht. So, auf alle Fälle ist da oben, rechts. Da gehst du mit dem Mauszeiger drüber oder mit deiner Gichtbratzen. Rechts auf, da ist ein kleines I. Ja, dann müsste da eine Umfrage drin sein. Ja, eine Umfrage, wo du klicken kannst. Wenn nicht, lad den Stream rein. Für alle, die bei Twitch zuschauen, da funktioniert das natürlich nicht. Muss ich das 2 Jahre später noch immer dazu sagen. Ansonsten, wenn du am PC zuschaust, ist da dieses Info-Ding. Dann heißt es, was der mal heute. Und wenn ich da auf Blätschmerz drücke, dann heißt es 100% Blätschmerz. Ja, oh, der Mr. Message, lang nicht mehr gesehen. Schutzgelder als Oberschwaben, dann, ich melde mich erst im Exil, alles läuft nach Vorschrift, die Zielpersonen verweilen in Unwissenheit, ich erwarte meine Du erwartest Anweisungen! Okay, Phase 1, klaue eine Unterhosen. Phase 2, Phase 3, Profit. Okay? Mr. Bavaria, Fleischkäse. Die unterirdischen Witze und kurzen Sprichel, die haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Der Herr Link schreibt Zocken. Ja, ihr könnt alle da oben in die Abstimmung draufdrücken. Alle, bis da seid. Und was wir in 5 Minuten beieinander haben,
das Thema. Ist das ein Deal? Ja, da muss keiner mit Geld schmeißen. Da muss einfach nur, wenn es ist, ein Stream-Nylon rechts oben draufdrücken, Blade-Schmerz oder zocken. Kannst du machen wie ein Dachdecker. Verstehst? Ninja Idol Win Free. Zocken morgens, mittags, abends. Ich will zocken. Morgens, mittags, abends. Ich will zocken. So, was der man heute? Wo sägen eigentlich ich diese Umfrage? Kommen mir diese Person. Frage die, Servus! Vergesst, gewinnt den Zwickel 21 Special Grüße an die Frau, get the heat! Mir sie werden den Zwickel 21. So, wo haben wir jetzt da? Hier, da sehe ich da irgendwas. Aubezock! 55% fürs Zocken! Ja, fix, Mario Stahn! Herr Geibefee kann nichts lesen. Bürger mal eine Frage, ich hab. Wie stark ist denn dein Bruin? Massiv stark. Ich sag bloß 2er Stärken aufwärts. Ich bin blind wie ein Stein. Ja. Ich hab gerade eine fette Brotzeit in der Goschen mit dem Schmerzen, weiß, deswegen ist es schwieriger zu zocken. Not sure if trolling or. Merci dir. Tja, puh. Schaut nach Zocken aus. Oh, ich gebe euch nur ein paar Minuten. Ich gebe euch jetzt einfach so lange, bis wir alle auf Blade-Schmerz drückt haben, weil ich eigentlich nicht mag. Nein, ist egal. Es ist mir eigentlich völlig wurscht. Aber es hat natürlich einiges zum Erzählen geben, allerdings. Ich habe mich dazu entschieden, mir PlayStation da einer zum Stellen und eine Capture Card. So oft werden mir unter die Streams, in die Chats, unter die Videos, unter keine Ahnung was geschrieben, spiel mal, keine Ahnung, nehmen wir so sagen wie Red Dead Redemption. Spielst du das 2er natürlich. Spiel mal God of War. Spiel mal The Last of Us. Spielst du The Last of Us 2, wenn es rauskommt. Spiel mal Days Gone. Das und ich sitze immer so da, so, Alter, wie oft muss ich nur sagen, dass ich nur am PC spiele? Und wenn man so drüber nachdenkt, wieso spiele ich eigentlich nur am PC? Bin ich eigentlich dumm? Und dann habe ich gedacht, so, ja, der kleine Grund ist, ich hasse Controller. Nee. Aber wieso? Merci für den Zwickel, Alter. Wir waren jetzt, glaube ich, schon 5 Zwickel. Bin mir nicht sicher. Merci dir. Und ja. Was soll ich da sonst dazu sagen? Habt ihr da Bock drauf? Es wird wahrscheinlich anfangs ein ziemliches Chaos, weil ich nicht mit dem Controller-Shooter zocken kann. Mr. Amazing Cat! Serie Birger wird Sommer also Comic-Con-T-Shirt raus. Ich hab kein Comic-Con-T-Shirt. Ich weiß nicht, was er mir sagen möchte. Aber merci. Birger gibt eine Maus und Tastatur für die PlayStation. Ernsthaft jetzt? Wo man dann eine Red Dead Redemption und so weiter spielen kann? Da kann ich dann nicht einfach so eine Maus stecken, die hat der USB-Ports, oder? Nicht? Geht das nicht? Brauche ich nicht extra Sony-Maus und Tastatur, die im Bundle nur 119,90 kostet wahrscheinlich. Das werde ich dann probieren. Also es wird definitiv passieren. Es gibt mittlerweile doch 6 oder 7 Exklusivtitel für PlayStation, da wo ich mir denke, fuck, eigentlich mag ich schon. Eigentlich mag ich schon. Auch wenn ich überhaupt keinen Bock nicht drauf habe, mit dem Controller zum Spielen. Aber das werden wir einfach ausprobieren, ob das geht. Herr Lindner, Gustl, Beste, Alter. Beste, Alter. Brudi, Alter. Avilan, Beste, Alter. Merci für den Zwickel. Ja. Also, ja. Mehr kann ich da nicht dazu sagen. Dann freut mich natürlich unfassbar krass, dass euch das neue Video gefällt. Auch wenn es kurz ist, auch wenn ich im Nachhinein, also bin ich immer, das habe ich ja schon 100 Mal erzählt, hinten und vorne nicht zufrieden bin damit. Ja, ich habe eine neue Kamera. Jetzt warte mal. Was ist denn mittlerweile jetzt nicht rausgekommen? Jetzt lassen wir da einmal. Nein, haben wir jetzt Blade-Schmerz oder zocken. Ja, das, wenn wieder 50-50 ist, dann vergraule ich wieder einen Haufen Leute. Aber die meisten ist doch sowieso wurscht. Ob ich mir jetzt hersitze und scheiße Schmerz, oder ob ich mich hersitze und zock. Sagt es doch, wie es ist. Birger, aber Headsets frisst es nicht alle. Wer frisst Headsets? ich friss keine Headsets. Die Soldering Pump! Lange nicht mehr gesehen. Birger zieht! Was? Also Birger zieht die aus. Nicht für 3,90 €. Für 390 €, dann vielleicht.
So, wo haben wir jetzt? Da passiert immer so viel. Der Meister hat was gespielt, aber das Video bin ich nicht angezeigt. Ja, meine Donations sind broken forever. Controller und Capture Card von Razer? Nein, mit Sicherheit nicht von Razer. Ich kaufe nie wieder ein Razer-Produkt. Nie fucking wieder. Herr Geibeffe! Special Greets an alle Österreicher und Schweizer! Bist du deppertli? Gibt's eigentlich so ein... Da haben wir wahrscheinlich nicht... weiß ich nicht. Da haben wir wahrscheinlich nicht genug... wie soll ich sagen? Da haben wir wahrscheinlich nicht genug Schweizer. Da gibt's bei euch so einen Ausdruck wie bei uns das Kruzifix? Oder bei den Österreicher gescheißen? Oder es bist deppert? Gibt's sowas bei den Schweizer? So ein Ausdruck, den es bloß ihr sagt, aber mir nicht. Und nein, ich ziehe mich übrigens nicht aus für 390, falls jetzt irgendein Vollidiot auf die Idee kommt, dass er mir jetzt 390 herwirft. Dann schmeiß ich aber die Prügeln aus, Alter. Sagen einen schönen Gruß an Hashtag Supportmaschine, Alter. Schönen Gruß an Supportmaschine! Wer ist denn Supportmaschine? Ist das meine Supportmaschine? Oder nennt sich einfach so? Herr Pius, vergesst für den Zwickel. Irgendjemand hat da gerade geschrieben, ich mache schon wieder irgendwas für die Klicks. Was mache ich denn schon wieder für die Klicks? Was mache ich nach irgendjemandem seiner Meinung schon wieder für die Klicks? Wenn ich irgendwas für die Klicks mache, da ich alle 2 Tage irgendein Dreckskruzifix aushauen, das 25 Mal dasselbe Video ist, bloß die meisten checken es dann nicht. Offensichtlich. Und da meine, ja, machen wir es doch einmal so wie alle anderen. Für die Klicks, Alter. So, servus, grüß Gott, ich bin der Bürger, habe die Ehre. Das stimmt nicht ganz, müssen wir andersrum tun, habe die Ehre, ich bin der Bürger. Und bevor jetzt mein Video losgeht, weil ich mag eigentlich gar nicht, dass du drüber nachdenkst, wie beschissen das eigentlich ist, drückst jetzt da unten lieber mal auf den Like-Button. Weil bist du dann gespannt während dem Video, dass das Video absoluter Dreck ist, ja, da hast du schon lange vergessen. Da drückst du lieber auf den Schließen-Button oder auf den Zurück-Button, bevor du auf den Daumen nach unten drückst, weil der gemeine Zuschauer von Welt, der ist ja dumm wie Brot, das muss man ja wissen. Ninja Mr. Fire, habe ich die Ehre, merci dir für deinen Euro. Mehrweg, Affe. In Franken heißt Allmächt. Echt jetzt? Habe ich noch nie gehört. Sag ich dir, das ist Franken gar nicht so weit weg. Vergeht's gut für deinen Zwickel. Was heißt denn eigentlich, danke, was heißt denn eigentlich, ich wollte jetzt einfach so Namaste sagen. Weiß ich, habe ich vergessen. So, was sagt denn die Umfrage? Grumminalfa ist für Gescheiding, gell? 55-45%. Kann aber noch mal jeder... Da rechts so lange auf Blättschmerz drücken, bis es passt. Ich weiß nicht. Weißt du, was wir tun? Da machen wir es umdrehen. Befriedigt man alle. Ja? Stereofisten. Jetzt schmerzt man bis um 9 Uhr wegen und dann spielen wir noch eine Stunde Tomb Raider. Ist das ein Deal? Ist das ein Deal? Mr. Birko! Special Greets an in die Schweizerin. Kruzifix ist zum Beispiel... Scheiße, jetzt habe ich sie gelesen. Kruzifix ist zum Beispiel Tami sich und Hyre sich. Was soll das heißen? Da ist so, Herr Senfgeier, vergesst nicht, Zwickel, nein, das habe ich noch nie Allmächt gehört. Allmächt. Nein, habe ich noch nie gehört. Also ich weiß, was heißt so, ja. Allmächtiger! Aber so viele Franken gibt es bei uns wahrscheinlich nicht. Nochmal auf den Birko seine Begriffe zurück. Die kann ich wahrscheinlich nicht richtig aussprechen. Da kennt immer ein klassisches schweizerisches dazu. Das kann ich schon einmal nicht. Tami sich, Hyre sich, was soll das heißen? Hyre sich, da jetzt einfach so grob nach Wort einfach nach Hurengesicht. Hurengesicht? Also Hurengesicht? Mir fällt allein, dass ich das schon wieder auf Hochdeutsch gesagt habe, Demonetarisierung, auf Wiedersehen, Monetarisierung und tschüss. Ja. Weiß jetzt auch nicht, was ich sagen soll. Ja, einigen wir uns drauf, dass wir bis um 9 Uhr ein bisschen schmerzen, ein wenig einen Schmerz einhauen und um 9 Uhr spielen wir ein bisschen Tomb Raider. Ist das ein Deal? Ist es ein Deal? Ja, oder jeder, was er will. Da hat ein jeder, was er will. Ein jeder hat, was er will. Für alle, die das im Nachhinein jetzt als Video anschauen und haben es ausgehalten bis zur Minute 19, was ich eh nicht glaube. Es tut mir irgendwo bei Leib, los, 4 spielen. Bei einer Stunde fangen wir an mit Tomb Raider. Falls du da bist wegen Tomb Raider. Ey, das ist mir wurscht. So, was mich unfassbar gut gefreut, brutal gefreut, ist das Video von gestern. Ich würde sagen, jetzt pass auf, da schau ich jetzt einmal schnell hinein. Mir weg auf, stell der Donation. Geht das? Stell der Donation Miezi. Mal auf Schweizerdeutsch. Gibt's einen Schweizer Dialekt? Bitte sag nein. Da werde ich jetzt sofort nachschauen. Moment. So.
Ich glaube mit 27.000 Aufrufe in 24 Stunden. Gut, ein bisschen mehr wie 24 Stunden. Habe ich nicht damit gerechnet, sage ich ganz ehrlich. Ich habe eigentlich mit einem Shitstorm gerechnet, weil erstens wie Radler, zweitens, ist das kurz, haben wir gar nicht gewohnt von dir, bla bla bla. Herr Geibe für Christen die Oberösterreich, Niederösterreich, Herr Werner Kärntner, Tiroler, Salzburger, Steirer, Vorarlberger und Burgenlander. Ja, jetzt meine Host alle. Herr Gabriel, der 13. Christian weiter so. Mr. Gabriel, vergeht's gut für dein Zirkel 29 und mehr sehr Geibeffe. So, ich versuche jetzt einmal, findet man das aus, kann man das, gibt's einen Schweizer Dialekt? Gibt's einen Schweizer Dialekt für Donation Miete? Das war jetzt gut. Ich werd's überprüfen, bin gerade dabei. Moment. Ich versuche gerade maximal mein Goschen oft zu haben, damit da nichts passiert. Ja, jeder! Vergesst nicht, Zirkel 21 habe die Wurst hat. Habe die Habt ihr irgendwelche Vorschläge und also die nächsten 3 Folgen, ja, vom Gustl sind quasi schon fertig. Ja, richtig, die nächsten 3. Also nicht in Dateiform, aber da drin. Ja, da. Also zwar komplett. Von vorn bis hinten. Und auch schon niedergeschrieben und so weiter und so fort. Ja, ich habe eine neue Kamera, die hole ich nachher mal raus, ihr werft mir jeden Montag und Mittwoch mit so viel Kohle zu, dass es mir massiv unangenehm ist. Und sollt ihr einmal sehen, was ich damit eigentlich tue. Ja, nämlich mir Sachen kaufen, damit ich noch mehr Blödsinn produzieren kann. Unter anderem. So, jetzt pass auf. Ja, natürlich ist Streamlabs wieder komplett umgebaut, damit ich mich ja nicht auskenne. Twitch Extension, Overlays Loyalty, braucht kein Mensch nicht. Leaderboard, Stream Schedule, My Donations, bla bla bla. Wo ist denn der ganze Scheiß? Da Widgets, Alertbox. So, da drücken wir jetzt einmal auf Test Donation. Moment, das werden wir ausprobieren. Und das ist der Arschloch! Das ist eine Testdonation vor Euro. Danke, John, für deine 15 Euro. Handkerchief, vergesst wieder neu, das war Test-Donation, okay? Special Greets an mein Bro Michi, hat's Irrenhaus schon wieder Wanderdog und hier der Raucher auf. Oder Kamin. Ich hab doch gar nicht geraucht, oder du meinst wahrscheinlich einen Benjamin. Oder wie ich check überhaupt nichts mehr. Hey, da vergesst gut, Radler trinken, Fettli Meider Schlinger. Fetti Madler. Madler. Also es gibt wirklich viele Dialektvariationen bei uns, aber Madler sagt keiner. Oh, da war Herr Federkohl, mein Schwitzer. Grüezi aus dem Studerhof in Graubünden. Ich habe keine Ahnung, wo der Studerhof in Graubünden ist, aber habe Dritteli und Special Grits an einen neuen Namen aus der Schweiz. Freut mich sehr. Herr Federkohl, herzlichst willkommen und habe die Ehre. Medal, Leute. So. Haben wir es jetzt dann? Herr Dampfexpress, mein Zaunlatten und ich grüßen. Herr Dampfexpress, vergeht's gut. So. Jetzt lasst mich heute einmal 5 Sekunden was schauen. Open Text to Speech. Voice German. Jetzt scrollen wir da mal oben. Canadian, French, Castilian, Spanish, Dutch, English, British, Australian, Indian. Es gibt einen indischen. Hello, my name is Ravina. Was war das? Smurf, Lost and Found, Not Found. Meine Donationen werden nicht angezeigt. TT, Hashtag Mettbrötchen. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. War das so originale Smurf? War es nicht? Ich komme nicht da. Danke. Herr Michael, freilich sagt man Madler. Also ich sage nicht Madler. Madeln, sage ich. Nicht Madler, sondern Madeln. Madeln. So, jetzt pass auf, jetzt machen wir mal schnell eine Test-Donation und ich soll das vorlesen mit einem Moment, was haben wir jetzt? Voice, das ist Dravina, das ist English Indian. Jetzt pass auf, what? Test-Donation. Und das ist der Arschloch. This is a test donation for Euro. Das war aber nicht sehr indisch. Hey da, vergesst nicht, Zügel 21. Schöne Grüße aus Zäfing. Zäfing ist nicht weit weg. Special Greets aus Landau. Du wirst wissen, wo Landau ist. So, Dravina ist nix. Gibt's wirklich ein, ich mag da jetzt German, nein, da haben wir French, da haben wir German. Marlene und Hans. Ein Hans. Wie heißt denn eigentlich der Hanso? Warte mal. Hello, my name is Hans. Hey Dampfe, da hat gerne im Discord Grüß zurück. Hast du jetzt Zahnladen dabei? Ich weiß nicht, wenn ihr euch einfach im Discord untereinander unterhalten habt, braucht es mir nicht mit dem Geld zu scheißen. Also manchmal
Special Greets an den harten Kern im Discord, ist eh klar. Für alle, die sich gerade wundern, wie Discord. Ja, ich habe einen Discord-Channel, Link ist in der Beschreibung unten. So, liebe Mods, viel Spaß mit den ganzen neuen Leuten, die erstmal nur Bullshit schreiben. Moment, der Hans! Hans! This is a test donation for Euro. Das ist so richtig geil. Das ist a test donation. 4 Euro. Ha! I am not here because of reasons. Fix Mari. Hollerstein. 17 Mal im Fotz geschissen. So. Du, das ist alles nix. Das ist nicht deine... Hello, my name is Marlene. Hello, my name is Marlene. Mhm. So. Da gibt's noch Polnisch, Portugiesisch, Russisch, Schwedisch, Türkisch, US, Spanisch, das ist wurscht, lass mal die Marlene drin. Du, da lass mal mit Marlene drin. Ich bin mir nicht sicher, ist Marlene richtig? Da der wir jetzt nochmal. Moment. Test Donation. Und das ist der Arschloch. This is a test donation for Euro. Ist doch gelungen, ich hab da die Marlene heute und nicht einen Hand. Mario, aber dort aus Salzburg. Vergesst für den Zirkel. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Liebe Schweizer, nicht besser, ich hab euch auch lieb. Und ich hab eigentlich alle ganz fies lieb. Very much love. Love. So, jetzt mir Kaff. Ich hab doch Marlene da einen gespeichert gedruckt. Was soll denn das jetzt da? Test nochmal. Und das ist der Arschloch. This is a test donation for Euro. Das ist doch jetzt vor mir ein anderer. Was ist die? Ich hab doch gar nichts da. Legacy Voice. Was ist. Probieren wir noch eine aus. Was ist das wieder für ein Bullshit? Ich weiß es auch nicht, das ist wieder für ein Bullshit da. Nochmal. Das ist der Arschloch. This is a test donation. Das ist die gute Alte. Das ist die gute Alte. So, jetzt machen wir wieder zu. Dann machen wir jetzt Recent Events. So, meine lieben Kinders und jeder! Was sagst du zu Türken in Bayern? Das ist so eine massiv ausländerhassbehaftete Frage, dass ich da fast, wenn ich es kann, sofort dein Geld zurückschicken darf. Ich bin damit aufgewachsen. Türken, solange sie... Ist mir egal, wer sich aufführt wie ein Arschloch, ist ein Arschloch. Ob das Türken, Russen, Chinesen, Bayern, Deutsche, Preußen, scheißegal, gelb, rot, schwarz, weiß, was auch immer, wer das ist, mir scheißegal, wer sich aufführt wie ein Arschloch, soll sich verpissen. Ja, das hat nichts weder mit Türken zu tun, noch irgendwas. So, ich hoffe, die Ansage war klar genug. So. Ich werde mir kurz ein Smurfen-Laut vorlesen. Der Smurf ist übrigens ein Mod in diesem Channel. Unter anderem auch der Max und der Time to Mine. Max 510, um genau zu sein. Bitte lasst das Emoji gespammen, danke. Ihr erleichtert uns die Arbeit und euch den Stress, den Text neu zu schreiben. Danke. Danke auch. So, so, wo haben wir überhaupt stehen bleiben? Was wird denn überhaupt verzeihen? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Also möchte ich wie ist denn überhaupt die Abstimmung ausgegangen jetzt? Mal schauen, ob sie euch beeinflussen lässt. Wenn ich sage, druckt Plätschmerz, druckt sie dann auch auf Plätschmerz. Es sind 50 zu 52%. Wo ist das letzte Prozent gekommen? Hat sich das in Luft aufgelöst? Bin mir nicht, ich weiß nicht. Sefke! Vergesst nicht, Zügel, bei mir gibt's einen Haufen Türken. Ich sag da meistens Servus, wenn ich ihn sage. Ja, und das Lustige ist, sie sagen auch Servus. Und zwar dialektfrei. Oder besser gesagt, in jedem Fall akzentfrei. Zumindest ist es bei uns so. Da muss ich, keine Ahnung. Birger Gustl ist 1A. 15, 16 Forever, alles andere ist maximal zweite Liga, habt's mich. Ich weiß nicht, was man mit 15, 16 Forever sagen möchte, aber keine Ahnung. Es war scheißegal. Ja. Vanessa schreibt, hast du den Endgame schon gesehen? Wenn du der Marvel-Fan bist, unbedingt anschauen, der ist der Hammer. Ja, habe ich schon gesehen. Und es ist eine kleine Warnung im Voraus und eine kleine Anforderung an meine Mods. Jeder, der jetzt meint, der muss lustig sein und irgendwelche Spoiler in den Chat einschreibt, ja, ich verschreie es jetzt gerade selber wegen, der fängt sie ohne Vorwarnung sofort einen Lifetime-Bann. Okay? Haben wir das? Meine ich ernst. Jan Pech! Vergesst nicht mehr zu, jetzt wer andere in der Grube redet, hat ein Grubengrabgerät. Ja, und wer in der Grube sitzt, währenddessen er mit Steinen schmeißt, hat sie meistens vorher ein Glashaus gemietet. Manchmal hätte ich gerne so eine kleine Box, wo ich draufdrücke und dann heißt es DUN DUN DUN! So.
Ich sag das deswegen so direkt mit der Bannerei, weil Spoilern erstens die letzte Arschloch-Scheiße ist, das gibt vor allem bei so einem Film. Aim Hydra, vergesst nicht mit Zwickel, Support Machine, Alter, auf Insta, das bin ich, haha. Schöne Eigenwerbung. Gut gemacht, danke für den Zwickel. I love Bushi, wir haben ja vorher schon mit Bushi, irgendwas mit Bushi haben wir vorher schon mit gehabt, vergesst nicht für den Euro. Dass ich in die Kommentare immer und immer wieder Tassi. Du den Elmer bitte in den Hintergrund und was hältst du von Mortal Kombat? Berechtigte Frage. Erstmal merci, as always. Den Elmo bitte im Hintergrund und WOS hältst von Mortal Kombat 11. Mortal Kombat 11. Moment, ich muss jetzt kurz einen Elmo verrücken, aber der haben einen Elmo hier, da haben einen Elmo hier. Da muss ich mir ein bisschen dran. Der Elmo ist ein guter. Mr. Tassi, Special Greets, merci dir, as always. Was heute ich von Mortal Kombat 11? Haut das noch wirklich jemanden vom Hocker? Hat wirklich jemand Bock auf Beat'em-up-Games? Echt? Also keine Ahnung, seitdem ich aus der Grundschule heraus bin, interessieren mich Beat'em-ups nicht mehr. Oder seit der Hauptschule besser gesagt. Ich weiß nicht. Das ist doch, was ich schaue mir da einmal alle Fatalities und Brutalities und was weiß ich, was alles so von ihm jeden und dann war's es. Für so ein Spiel gebe ich kein Geld aus. Und Gameplay-mäßig ist jetzt Mortal Kombat auch nicht das Maß aller Dinge. Prügelspiele sind genau 10 Minuten lustig, 10 Minuten Button smashen und dann war's es. Für mich. Du, ganz ehrlich, wer da massiv viel Spaß drauf hat, bitte. Wo waren wir? Endgame. Ja, hab ich schon gesehen. Es wird nicht gespoilert. Ausfertig haben wir. So. Hat mir das Gustl-Video schon 3 Mal angeschaut, ist halt einfach so lustig. Tobi, das gefreut mich narrisch, das gefreut mich wirklich narrisch. Es ist halt ein bisschen... Herr Weißner! Herr Weißner, nicht Weißner! Schande über mein Haupt! Herr Weißner, habe ich schon wieder falsch gesagt. Kruzifix. Herr Fuchs. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe die Ehre, Mr. Fuchs. Oder Herr Weißer, wie es ja immer merkt. Ab in den Chat damit. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Vielen, vielen Dank für deine Mitgliedschaft. So. Ja. Wir massiv unzufrieden, dass ich eigentlich mit dem... Geht das jetzt wieder los? Muss jetzt der 10 Euro Aufwärts-Apache wieder umeinander fliegen. Birgit, da jetzt du in einer Welt leben, wo es kein Hungersleid und Krieg gibt oder so in wird's. einer Welt leben, wo es kein Hungersleid und Krieg gibt oder so wie IA jetzt. Das ist ein Nachdenkendes Gesicht. Birgit, da muss ich jetzt nochmal genau lesen, weil das sagt man mir jetzt oder schmerzt mir. Wir machen beides. Ist er jetzt? Mods, habe ich drüben, weißer Fuchs, AK Jasmin. Weißer Fuchs. Das habe ich gar nicht gecheckt. Habe ich der Jasmin. Merci für die Mitgliedschaft. Ist ja gut jetzt! I love Bushy 2. Merci für den Euro. So, nochmal, ich lese nochmal so. Mr. Bavarian. Erst einmal. Jetzt, mein Gott, heute soll er 5 Sekunden futzen. Richtig ohne Elmo geht's nicht. Merci, Herr Wolperdinger. So, nochmal. Birgit, da hättest du eher in einer Welt leben, wo es kein Hungersleid und Krieg gibt? Oder so wie jetzt? Es muss wieder 10 Euro oder mehr Gewinn sein. Ich hätte jetzt bitte auf. Jetzt geht die Schule los. Wir waren das wieder. Elmo. Oh Gott, der Massi Junior ist da. Mr. Massi? Wieso werden manchmal, ja, wegen die zu vielen O's wahrscheinlich. Zu viele Elmo. Dann wird die Dinge. Mr. Massi, vergelt's für deinen Zehner. Du weißt das es ist nur so leid. Mehr weg auffällen. Man muss nicht nur ein bisschen Schwanz haben, man muss auch manchmal ein Fuchs sein. Hashtag weißer Fuchs. Einen buschigen Schwanz haben. Was habt ihr jetzt, Alter, was habt ihr jetzt vorgelesen? Merci. Nochmal. Mr. Bavarian. Das ist, ich versuche immer noch. Mein Kruzifix jetzt! Weißwurst mit Ketchup. Ja, das war schon immer der lustigste Satz von alle. So, Twitch alerts aus, YouTube alerts aus. So, nochmal. Birgit, da hättest du eher in einer Welt leben, wo es kein Hungersleid und Krieg gibt oder so wie jetzt. Ich versuche immer noch, erstmal merci für den Zehner und überhaupt. Ich versuche immer noch die Fangfrage zu entdecken. Das glaube ich ist aber keine. Was ist denn das für eine Frage? Wir möchten bitte nicht, dass sämtliches Leid und sämtlicher Krieg auf diesem Planeten einfach weg ist, sondern möchte, dass alles so wie ist wie jetzt. Außer ich war ein Real-Life Tony Stark, der Waffen verkauft, so wie früher. Dann möchte ich das natürlich, weil das die einzigen Leute haben, die davon was haben.
Das ist eine seltsame Frage. Ich weiß nicht genau, auf was die hinauslaufen hätte sollen. Das habe ich noch nicht ganz, rausgehört. Aber vielleicht war es einfach bloß eine offene Frage. Dann kriegst du für mich diese offene Antwort und das war's jetzt. Das ist so leise. Wir haben keine Muse nicht. Warum haben wir eigentlich keine Muse nicht? Kann man das mal irgendetwas sagen? Da, der Florian hat nochmal, weißt du, der Florian schmeißt schon wieder mit dem Zehner. Der werden Fäser Gamsblatt und nicht 15, 16 Gründungsjahr Augustinerbräu. Volksschulwissen, 3. Jahrgangsstufen. Wo er recht hat. Aber ganz ehrlich, du sagst ja auch nicht, muss ich kurz rechnen, 100, was weiß ich, 168, aber ich kann nicht meinen, ja, weiß ich nicht, 60er vielleicht. Ja, warum? Ja, Gründungsjahr 1860. Was? Ich verstehe die Frage nicht. So, der Florian hat mit einem 10er mal angeschmissen. Ich lese vor. Muss es heute bei 10 Euro belassen? Leider. Ja, leider aber auch. Das ist aber wieder scheiße gelaufen für mich. Das war wieder richtig scheiße gelaufen heute für mich. Der Geburtstag hat ganz schön Geld gefressen. Leider kein Assassin's Creed für mich, da die Türme zu klein waren. Florian, ich weiß nicht, was du sagen möchtest damit, aber danke für den 10er. Ich werde jetzt dann noch mehr auf Reactivaten drücken, damit man das jetzt zeigt. Jetzt bin ich fertig mit der Beantwortung von Mr. Bavarian. Von Mr. Bavarian seiner Donation. So, jetzt haben wir noch 25 Minuten. Ich wollte euch was zeigen. Jetzt, warte mal. Dann müssen wir kurz mal in Elmo weg tun. Das heißt, Moment, da muss ich jetzt erst schauen, ob da irgendwas steht, was kann, was angeht. Nicht wirklich. So, außer ein Haufen Gewand da hinten auf dem Studium, aber das ist auch schon seit Anbeginn der Zeit so. So, jetzt Moment einmal. So, ich hab mir etwas geleistet, ja? Mit dem habe ich, ja, ich habe noch nie eine Kamera besessen, ja? Deswegen bin ich so unzufrieden mit, okay, 1, 2, 3, vergesst für den Euro. Der Twinny H schreibt, zocken, bitte. Mit dem wir schon noch zocken, aber erst um 9 Uhr. Heute haben wir ausgemacht, ein bisschen ein Schmerz und dann ein bisschen ein Zock. Ja? Stunde so. Ich habe noch nie so eine Kamera besessen. Ich habe mir auf YouTube so schlau geschaut, wie ich nur konnte. Ja? Ich habe in meiner Ausbildungszeit einmal so ein bisschen Fotografie genossen, ja, aber bloß so angekratzt, dass das eigentlich schon fast weh tut. Also eigentlich witzlos. Ja. Dann hat mir gedacht, hey, weißt du was? Na, jetzt wird es wahrscheinlich einige von euch nehmen. Zumindest hat es den Typen von Bayern 3 ziemlich gelungen, wie ich ihm gesagt habe, wie ich meine Videos mache. Nämlich, ja, wo kommt da so einer, steht da so und schreibt so, ja, mit was machst du deine Videos? Und sage ich da so hin, dann sagt er, ja, was, ich sehe keine Kamera. Das ist Stativ, aber da ist keine Kamera. Und sage ich, nein, da am Monitor hängt meine Webcam, mit dem mache ich meine Videos. Dann schaut er mir so um mit so groß, du musst mit deiner Webcam deine Videos, bist du nicht ganz, was zum Teufel? Ja, das hier habe ich mir geleistet. Es ist eine Canon EOS 200D, Mr. Sepp Battles, habe ich vergessen gemeint, Zykkel. Die war auf Amazon übergesetzt, ich müsste nicht liegen. Ja, jetzt ganz ehrlich, ich mag es jetzt nicht irgendwie überteuert machen oder zu billig machen, ich weiß es nicht mehr. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, von 550 auf 450 oder 500 übergesetzt oder 400 übergesetzt, ich weiß nicht mehr. Es ist eine Canon EOS 200D. Ja, hat 2 Gründe, warum ich mir die gekauft habe, oder 3 besser gesagt. Ich habe nicht recht viel Ahnung davon. Und sämtliche Tests und YouTube-Videos und etc. sagen, ja, ist eine sehr hochwertige Kamera und für Einsteiger und leicht Fortgeschrittene ist es super toll. Ja, und es ist halt nun mal, wie soll ich sagen, es ist hauptsächlich eigentlich ein Fotoapparat, aber man kann ja damit ganz super tolle Videos machen. Wenn man weiß, wie. Herr Geibefee, kennen ist was Gescheites, passt. Ja, da scheiden sie, ich weiß, das Fotografie und diese Geräte und was weiß ich, da scheiden sich die Geister. Ja, der eine sagt, oh, Nikon, der andere sagt, oh, Canon, der andere sagt, ja, was weiß ich, das ist mir alles völlig Banane. Ich hab mir mal von einem Kumpel, habe ich eine Zeit lang, das ist aber auch schon über ein Jahr her, wie YouTube angefangen hat bei mir da, eine Zeit lang einmal ein Canon ausgeliehen, das war ein Canon 600D oder EOS 600D. Hallo, wie bitte, halbes auf, erste Gecke, hab ich gesagt, I love Buschi. Vergesst für den Zückel und gib nicht das Geld mir, sondern Spaß, dann kauft er halb. Es geht zum Geburtstag, Alter. Und merci dir. Und deswegen war ich mit dem Menü recht vertraut. Das hat ganz gut hingehauen damals. Das Einzige, was mich ein bisschen nervt, ist, ich bin entweder zu dumm, dass ich die Abdeckung da sauber drauf kriege.
Oder, ja, ich bin zu dumm. Okay. Ja, was gibt's da groß zum Herzagen? Es hat ja ein ewig fettes Display, das ist ein Touch-Display und so. Und man kann halt auch richtig anständige Videos damit machen. Ja? Wie soll ich sagen? DSLR-Smurf, richtig. Hab eine kennen, gute Kamera. Ich hab einen haufenweise, seit wann hab ich es denn jetzt? Seit einer Woche. Wann hab ich das Gustl-Video von gestern gemacht? Morgen vor einer Woche. Am Dienstag vor einer Woche. Dienstag und Mittwoch. Hab's auspackt, angesteckt und einfach aufgenommen und einfach gemacht. Deswegen, wenn ich mir das jetzt im Garden-Lokal vergessen, welches Objektiv hast du drauf? Haben wir schon soweit. Das ist ein 18 bis 55 mm Objektiv mit, ich kann es da nicht auswendig sagen, so ein Kacknub bin ich. Ja? Ich habe mich eine Stunde damit befasst. Ich sag das, wie es ist. Ich lese dir vor. Wenn ich dir das jetzt nämlich vorlese, dann kannst du 100-mal, das war Kit übrigens, ja? Das war vorgefertigt. Ich habe mir da nicht irgendein spezielles Objektiv dazu gekauft, sondern einfach das dabei war. Plus Tasche, plus Akkus, plus Lichter, plus Stativ, plus was weiß ich, was alles sehen. Da kommt dann schon ein bisschen was zusammen, so ist es nicht. Da machen wir jetzt dazu, dann lese ich dir vor, was genauestens für ein Objektiv ist. Beziehungsweise, was will man denn als kennender Fotografen, was will man denn wissen, wenn ich sage, was ist das für ein Objektiv? Ja, keine Ahnung. Sag ich dann Standardobjektiv oder sage ich ja, was gebe ich dir dann für einen Wert? Was interessiert dich da? Keine Ahnung. Jetzt pass auf. Lese ich dir vor. Lese ich dir genau. Tassi! Ein Elmo schiebt man nicht einfach so. Schutzgefälle oder so. Okay? An Elmo schiebt man nicht einfach so weg. Hashtag Schutzgeld für ein Elmo Muas zu werden. Mehr sehr dazu, gar nicht noch. Du musst die Nupsis von dem Deckel innen zusammendrücken. Ja, das ist ja das. Aber ich muss die wahrscheinlich so fett zusammendrücken, dass alles jetzt spät ist. Also jetzt pass Obacht. Da ist dabei, ich lese jetzt das einfach 1 zu 1 vor, ich sag die Donation nicht, tut mir leid. Blablabla, schwarz, inklusive 18 bis 55 mm, 1 zu 4,0 bis 5,6 ISSTM Objektiv. Keine Ahnung. Ich habe noch keinen Theoriekurs in Kamerakunde und Objektivkunde, dass ich irgendwie erklären könnte, was das ist. Und auch noch nicht genug Zeit gehabt, dass ich mich damit auseinandersetze. Und um ehrlich zu sein, habe ich es auch gar nicht vor. Da bin ich schon ein bisschen. Wie soll ich das erklären? In meinem Mediengestalterberuf bin ich in der Theorie sehr schlecht. Ja, wenn mir irgendjemand was ist das für eine super tolle Festbrennweiten und Blendenzeit und wenn du das abdrehst, dann passiert das und das musst du so machen und im Bücher steht aber drin, im goldenen Schnitt muss dieses und jenes und ich sitze da und ich weiß, was mich der scheiß goldene Schnitt interessiert. Einen Scheißdreck, wenn dein Foto scheiße ist. Hast du eine Adresse für Fanpost? Mr. Massi, vergesst für den Fünfer. Nein, habe ich nicht. Leider nicht. Ich bin ein Rahmensprenger. Ich darf einfach nichts erzählen auf der Welt. Hast du eine Adresse für Fanpost? Hashtag Elmo Ami. Was war denn das? Wieso hat denn das jetzt zweimal vorgelesen? Habt ihr das jetzt zweimal geschickt, ihr Matzen? Fix Mari. Herr Massi, vergeht's gut? Oder Massi Junior, hast du jetzt, hast du Kasperlkopf jetzt zweimal auf Donation gedrückt? Ohne dass es gespannt wahrscheinlich. Gaudi Nockerl, merci, Herr Müller, merci. Oh, 4,5er Blenden. Kann ich nichts lesen. Gerade auf Berufsschule, nächste Woche Prüfungen. Gratulation. Du hast da was Schönes rausgelassen, gefreut mich ehrlich und wenigstens nicht alles versuffen. Du, um ganz ehrlich zu sein, das wenigste, und zwar mit Abstand wenigste, was ihr mir da herwirft, versaufe. So, aber jetzt sind Donations vorbei. Vielleicht killen wir es so endlich. Oh, 4,5er Blende ist saudunkel. Je kleiner die Zahl, desto heller ist das eingegebene Bild in Abendszimmer. Hashtag Fotograf bin ich. Du, ganz ehrlich, für die Zwecke, die ich vorhab, um eine geschissene Bierflaschen zum Filmen, die irgendwo in der Küche auf dem Tisch umeinander rutscht, wird's schon gelangen. Glaube ich. Okay? Für mehr werde ich es wahrscheinlich nie brauchen. Hand aufs Herz, sagen wir uns ehrlich. Aber gut. Was weiß ich schon. Deswegen ist mir völlig wurscht. Drehst du das Blende, heißt das Belichtungszeug, mach das auf, mach das ab, ich bin jetzt hinten verschwommen, heißt das so, ist mir völlig wurscht. Hauptsache ich kann einigermaßen mit dem Teil umgehen und bringe am Schluss mit meiner Unwissenheit ein weit besseres Endprodukt zusammen als alle Klienten. Massi!
Caroline, weil das Krümelmonster doof ist. Caroline, weil das Krümelmonster doof ist. Ich weiß nicht, mit wem redst denn ihr schon wieder? Massiver Geldgefühl im Fünfer. Richtig wahrscheinlich Grüße an alle aus, die morgen Deutsch-Abi schreiben. Ihr schreibt's mir, ich hab's schon ein paar Mal gelesen. Ihr schreibt's mir alles an Deutsch-Abi. Ich weiß nicht, was ihr dann in meinem Stream sucht. Außerdem, parallel läuft übrigens Game of Thrones. Warum habe ich 650 Zuschauer aufwärts? Warum? Verstehe nicht. Du, das verstehe nicht. Das verstehe nicht. Das ist übrigens das Erste, was ich tue, wenn der Stream aus ist. In 1,5 Stunden ungefähr. Rede 4 und schau Game of Thrones. Ich verstehe bis heute nicht. Der Dark Unicorn ist lustig. Ihr seht alle Hurensöhne. Haha, ja! Die, du Trottel! Lernen wir schreiben, dann schauen wir weiter. Nein, das ist so geil. Oder umeinander flamen wollen, Aufmerksamkeit wollen und dann alles verkacken. Meine Güte. Greyspot, Verkehrsgefühl 188, weil das letzte Mal so schön war. Slayer! Slayer! Was ist Game of Thrones? Schneepflug, das ist doch gelungen. Schneepflug schreibt, was ist Game of Thrones? Das ist doch gelungen. Es ist doch gelungen. Seid doch ehrlich so gelungen. Ah. So. Wo haben wir stehen geblieben? Bei der Kamera. Ja. Also für diesen Zweck habe ich es mir gekauft. Natürlich auch für Fotos, ja, weil ich hab kein anständiges Handy nicht. Ja, und das habe ich auch nie dabei. Deswegen habe ich auch mir das als Fotoapparat gekauft. Okay? Noch habe schon ein paar tatsächlich einigermaßen schöne Battle zusammengebracht. Vielleicht zeige ich die irgendwann einmal her. Aber die sind meistens, wie soll ich sagen, da ist meistens die Bürgerin drauf. Ja, mit Kleidung. Und die mag das nicht, wenn ich das herzeige. Wahrscheinlich. Aber vielleicht irgendwann habe ich mal einen guten Tag, wer weiß das schon. Ja. Was mich so, wie soll ich sagen? So, jetzt kommen wir mal ein bisschen zum Gustl. Ja? Die nächsten 2-3 Folgen haben da drin schon fertig, die haben ja schon niedergeschrieben, haben ja schon geskriptet, mehr oder weniger. Das freut mich unbandig, dass das so gut ankommt. Okay? Habe ich nicht damit gerechnet. Warum? Erstens, weil es was ganz was Nices. Hast du Captain Pengo gehört? Ja, habe ich. Und ich habe ihn kennt. Ich habe bloß nicht gewusst, dass er Captain Pengo heißt. Gar noch geil! Spenden für eine. Nein. Nein, nix. Ich kann es nicht lesen. Entschuldigung, ich kann es nicht lesen. Mr. Pricey! Vergelt's für den Euro. So. Warum bin ich damit unzufrieden? Weil man, wenn man jetzt das Video, und das dauert ja bloß 60 Sekunden, Sekunde für Sekunde durchgeht, dann kann ich euch lauter kleine Steine zeigen, mit denen ich unzufrieden bin. Wie zum Beispiel, teilweise ist es Battle Launcher. Ich kann nichts erzählen. Es gibt keine verfickte Minute, wo keine Donation gibt. Warum du zu viel Schuhe hast? Eben weil GOTler. Oh, da ist wieder jemand, der Game of Thrones nicht mag. Der Kumpel von mir, merci Louis für den Euro. Ein Kumpel von mir nennt manche wie sagt er, Game of Thrones Veganer. Zu denen, wenn du sagst, Game of Thrones ist Dreck, dann flippen sie voll aus. Und deren so, als hättest du einen Mann beleidigt. Das ist echt lustig. So. Wo sind wir? Da sind wir. Wie soll ich sagen? Man merkt zum Beispiel, die Kamerafahrt am Anfang. Einfach einmal drauf aufpassen. Die ist ganz langsam und wenn dann... Massi! Nein! Nein! Massi. Hashtag Spendenaufruf für Arneis Handy. Ja, verdammt, sie liest ja nur einigermaßen richtig vor. Massi, danke dir. Ich mag gar kein neues Handy. Ich mag gar keins. Mietsman! Wir haben da alle da, was GOT und Abi keine Sau interessiert. Wir haben da alle da, was gibt, also das Abi und das Game, dann interessiert aber ziemlich viele Leute Game of Thrones, das kann ich nicht verzeihen, das gab bei mir keiner verzeihen, dass von euch 650 Leute, die gerade zuschauen, haben da mindestens 400 dabei, die Game of Thrones schauen. Minimum. Senfgau oder 1,50 € gelassen, man sagt das da leider Gottes wieder nicht, ist vor. Kein Diensthandy ist super, wenn du in deinem Suri einfach kannst du einfach ein neues holen. Na, ganz ehrlich, ich weigere mich, ein Diensthandy zu haben, weil das klingt alle 5 Minuten. Da hat was anderes nicht gesagt. Der Geilbuffet, das Gustl und du, erinnert mich an wegen einem Pumuckl-Meister jeder. Nicht best gemeint, aber kommt hin. Das hätte ich jetzt auch nicht, das hätte ich als Lob auffasst, das ist schon klar. Ich habe auch viel mehr damit gerechnet, dass die Leute mir vorwerfen, das hast du da noch gemacht und da noch gemacht, ein neuen Orange hier, ein neuen Orange da. Und hat man dann aber so gedacht, hat sich eigentlich irgendjemand der neuen Orange schon mal angeschaut? Da haben weder Kamerafahrten drin, da gibt es null Story. Also da gibt es wirklich, gut, die gibt es bei mir auch nicht, brauche ich nicht schmerzen. Dann ist es ein echter Mund, der wo da drin ist.
ist, was bei mir schon gar nicht geht, weil ich einen Board habe. Und. Außerdem. Das habe ich schon gehört. Tassi, Massi. Raute Spenden Chassi. für ein nice Handy. Nein, ich brauche kein neues Handy. Ich mag kein neues Handy. Danke, Leute. Okay, allein der Betrag jetzt, der gelangt für ein neues Handy. Für das Handy, was ich brauche. Ich nehme so ein Senioren-Handy mit Tasten so groß wie meine Brüngleisel, dass ich auch nicht daneben drücken kann. 5. Nase. Mehr brauche ich nicht. Merci. Und Stickel für Stickel, Beitel unscharf, Kamerafahrt, wenn dann das Beitel stehen bleibt, dann ruckelt's Beitel noch. Sitze ich schon wieder da und denke mir, grüezi fix, habe ich wieder an der falschen Ecken gespart und habe mir das falsche Stativ gekauft, ohne Fluidkopf. Lauter sichere Sachen. Habt ihr in der Folge die schon gesehen? Sehr, sehr krasses Ende, super sehenswert. Halt, das ist gut, dasselbe wie bei Endgame. Wer mich in Game of Thrones spoilert, kriegt so einen verfickten Lifetime-Bann, dass er nimmer weiß, wie er heißt und wo er wohnt. Wurde in Skriblio über Endgame gespoilert. Oh, das ist bitter. Bracy! Ah ja, das habe ich gerade vorgelesen. Wurde in Skriblio über Endgame. Das ist bitter. Das tut mir richtig leid, weil der Film richtig gut ist. Ja, hat auch seine Schwächen, der Film. Viele sogar, aber hat natürlich viel mehr. Auch wie der Tatsi ist von der Ketten ober Zwickelhageln. Nichts Zwickelhageln. Ruhig jetzt einmal. Der Phil B97, Bürger, bist du eigentlich Football-Fan? Nein, null. Mit diesem Sport kann ich noch weniger anfangen wie mit Fußball. Der Deadpool stirbt in Game of Thrones. Ja, und der Will Smith auch. Unser Hund auch. Und Titanic geht unter, weil. Weiß ich nicht. Der Dumbledore stirbt und der Gandalf wieder zurückkommt. Ja. Simfka! Nichts ist besser, als wenn irgendein Kollege anruft und du ihm sagen musst, dass er sich in seinem Krampf beeilen soll, weil man gleich in Nordkorea ist und da keinen Empfang mehr. Wie, du bist nach Nordkorea unterwegs? Was tut man in Nordkorea? Was tut man da? Der Ecke, Spinner. Nein! Ecke, merci dir. So. Domika, schaust du auf Vikings? Besser, brutaler. Ja, seit einem bestimmten Zeitpunkt, den ich jetzt nicht spoilern mag, aber du kannst dir vorstellen, warum. Schau es nimmer. Ich weiß schon, viel verzeihen mir dann bei den Vikings dann immer, ja, das wird nachher noch besser. Da sage ich aber, nein. Ich mag's gar nicht wissen. Mag ich nicht wissen. Kannst du mal Twitch Sing anmachen? Was ist denn Twitch Sing? Das habe ich irgendeine Benachrichtigung per E-Mail gekriegt. Was ist denn Twitch Sing? Kann man das singen? Soll man mal singen? Was ist Twitch Sing? Was kann das? Was tut das? Kann mir da mal bitte irgendjemand per Text da herin aufklären? Was ist Twitch Sing? Der Raffi Schornhagel schreibt, der Adolf Hitler, der schießt einen Drachen. Das ist geil, Urlaub machen von den Kollegen und ihrem Krampf. Achso. Ich hab das schon. Jetzt so habe ich es verstanden. Was ist per Text aber ziemlich schwierig zum. Weißt du schon. American Gods ist doch nur Grauen. Die alte saugt gleich mit ihrer Food auf. Im Ernst jetzt? Well, es gibt aber fake nur Leute, die sagen, American Gods ist ziemlich gut. Habe ich aber noch nie angeschaut. Ich bin nicht so der Serienmensch, muss ich ganz ehrlich sagen. Bin ich nicht so der Serienmensch. Oh, ne. Ist ja wurscht. So. War man stehen bleiben? Nirgends. Mein Plan ist auf alle Fälle. Ich hoffe auf alle Fälle. Herr Achmann, habe ich dir gekauft einen Gustl diesmal. Für den Zwickelgräber und sogar 2. Außerdem kann ich da in der nächsten Zeit noch mehr brauchen von diesen sogenannten Gusteln, glaube ich. Was ist mein Lieblingsfilm? Puh, den absoluten Lieblingsfilm, den gibt's nicht. Was ist denn zum Beispiel ziemlich gut? Ja? Was ein ziemlich guter Film ist zum Beispiel die Herr der Ringe-Trilogie. Ja? Ganz gezielt die Herr der Ringe-Trilogie, nicht die Hobbit-Trilogie, weil die kann da The CGI-Tales heißen. Was ist zum Beispiel noch ein ziemlich guter Film? Mir gefällt zum Beispiel ziemlich. Also, es ist so schwierig, weil ich finde zum Beispiel den ersten Fluch der Karibik. Das ist einer der besten Filme, die ich jemals gesehen habe. Ich freue mich über. Was freue ich mich noch? Inception ist zum Beispiel, wo ich sage, holy fuck, Alter, wenn sie das ausdenkt hat, kann man lassen. Interstellar ist zum Beispiel also ein Film, wo ich sage, okay, da hat sich auch jemand was denkt dabei. Was haben wir noch so? Was haben wir da noch so?
es gibt nicht so viel und ich habe alles, was irgendwie relevant ist, gesehen. Dass es noch schwieriger ist, dass ich das jetzt irgendwie in ein Ranking einordne. Das müsste man fast schon nach Genre machen. Was sind die besten Horrorfilme, was sind die besten Actionfilme, was sind die besten Abenteuerfilme, was sind die besten Dramen, was sind die besten, was weiß ich. Weil das Krustenschnitzel schreibt Marvel, Fragezeichen. Ja, ich mag Marvel-Filme, sehr gern sogar. Fast alle eigentlich. Es ist eigentlich schon faszinierend, dass diese Saga jetzt nach 11 Jahren mehr oder weniger dann beendet wird, ja. Es geht natürlich weiter, ich weiß schon, Phase 4 und so weiter. Und es ist in, glaube ich, 22 Filmen nicht einer dabei, der richtiger Müll ist. Ja? Selbst wenn ich manche nicht mag. Ja, ich mag zum Beispiel einen Black Panther nicht. Ja? Das ist genauso, wie wenn ich jetzt mit Gewalt. Weißt du, was mich der Black Panther so ein bisschen erinnert? Der ist bloß da, weil es einen Black Panther tatsächlich aus dem Grund auch gibt, damit es wieder einen schwarzen Superhelden gibt. Ja? Ja, damit wir ja das Klischee noch mehr fördern nach dem Quoten. Allein deswegen kann ich den Film schon nicht gut finden. Weil er nur darum existiert. Er kann der Film nur so gut sein. Es kann der beste Marvel-Film aller Zeiten sein. Sag ich, nein, ist er nicht. Er ist nämlich zu einem Zweck gemacht. Und wegen nichts anderem. Nicht, weil jemand einen guten Film machen wollte. Oder einen guten Superhelden erfinden wollte. Weil um das geht's ja. Dann, was finde ich noch relativ mau, ein Ant-Man, beziehungsweise vor allem Ant-Man und the Wasp, finde ich sehr. Also bei Ant-Man und the Wasp, muss ich ganz ehrlich sagen, habe ich noch nicht mehr ganz gesehen, weil ich es noch nicht geschafft habe, ohne dass ich einschlafe. Dann Spider-Man ist mein absoluter Lieblings-Superheld, schon seitdem ich ein Kind bin. Aber der neue, es sind irgendwie alle Filme schlecht. Wenn ich so drüber nachdenke, sind alle Filme durch die Bank schlecht, außer The Amazing Spider-Man, der erste. Der zweite ist auch schon wieder grenzwertig. Warum? Weil das für mich der richtige Peter Parker ist. Ja? Und wer mir jetzt mit den alten 3 Spider-Mans kommt, mit denen, wie heißt denn der Trenzer, also die 3 Filme haben so beschissen peinlich. Alter, sind die Filme peinlich. Die werden auch bloß in 10 gelobt, weil sie alt sind. Ja? Und der Homecoming, lecker, Tobey Maguire heißt der, so heißt der. Das ist eine Trenzer-Scheiße vor dem Hirn. Die will ich nicht haben in einem Marvel. Was soll das? Ja? Ich mag den leicht arroganten, coolen Peter Parker, den mag ich. Ja? Den mag ich. Der Andrew Garfield war ein peinlicher Bro. Es ist alles, das schreibt der Fanboy, das schreibt der Chris übrigens. Der Mann hat Ahnung, der Mann ist Comiczeichner. Und es sagt halt jeder anders. Ich finde, Andrew Garfield ist für mich der perfekte Peter Parker. Der Massi! Elmo killt einen Night King und einen Thanos. ELMO killt an NIGHTKING und an Thanos Aha. Hashtag Valamorgulis. Die Nation Meets, die mag aber jetzt das Rappen anfangen, oder? Wie? N-I-G-H-T Key. Ja, genau. Key. K-I-N-G. Bitch. Merci dir. Mei. Was war für mich der beste Marvel-Film? Ganz ehrlich, der erste Iron Man. Den habe ich ziemlich gefeiert. Ziemlich. Was noch ziemlich gut? Mir hat lustigerweise ziemlich gut Thor Ragnarok gefallen. Der 3. Thor. Warum auch immer. Kann ich nicht erklären. Da habe ich am wenigsten Erwartungen gehabt. Immer schon in Thor irgendwie. Und dann war er eigentlich ziemlich lustig. Habe ich ein paar Mal lachen müssen. Ja, keine Ahnung. Ja, einfach, Zwickel! Es gibt auch andere schwarze Superhelden wie ein Falcon und ein Iron Patriot. Schau her, soweit bin ich gar nicht in der Materie drin, dass ich das weiß. Und meines Wissens existiert der Black Panther bloß, damit diese, wir nennen es jetzt, ohne dass sie rassistisch anhört, damit sie ja einen Superhelden haben. Okay? Bud Spencer ist für mich außerhalb in Rankings. Ja, das hat aber auch nur mit sehr viel Nostalgie zu tun. Die Filme wie heute kämen Daten und wehe, das versteht jetzt jemand falsch. Ich liebe Bud Spencer und Terence Hill. Ich bin auch als Kind damit aufgewachsen. Es gibt nichts Schöneres und Lustiges, als einmal einen Suff am Nachmittag auf der Couch liegen und ein, 2 Bud Spencer Filme zum Schauen. Ja, wehe, irgendjemand versteht das jetzt falsch. Aber die Filme, wie halt heute so kämen Daten, das kann Menschen interessieren. Okay? Naja. So, Herr Geibefee, weißt du, dass Tony Stark singen kann? RDJ?
Ich weiß jetzt nicht, was für Anspielung das ist. Die verstehe ich jetzt leider Gottes nicht. Ein Hancock da es noch geben. Nein, Hancock habe ich nicht wollen. Oder habe ich nicht mögen. Es war zwar irgendwie ein cooler Comic-Charakter oder Superhelden-Charakter, aber der Film war ganz furchtbar miserabel. Also ganz furchtbar miserabel sogar. Nur dazu hat der Herr Will Smith nicht recht viele gute Filme, muss man auch mal dazu sagen. Hat er nicht. Tja, wie schauen wir aus? Zeit für Depf oder was? Haben wir mit Zeit für Depf? Haben wir ein paar Depf oder wie? Endgame hat an den ersten Tag 1,2 Milliarden Dollar eingespielt. Ja, ich weiß, habe ich vorher, bevor wir zum Streamen angefangen haben, gelesen. Das war aber auch klar. Ja, also wenn das wundert, das, ja. Herr Müller, Zeit für Depf, ganz gewinnt Zwickel. Jawohl, da haben Sie recht. Ja, haben wir ein bisschen Tomb Raider. iRobot war geil. Ja gut, der Film ist allerdings auch 14 Jahre alt. Und zwar exakt 14 Jahre alt. Fast auf einen Monat genau. Ja, das heißt so unnützes Wissen, das ich habe. So, jetzt muss ich mich selber überprüfen, ob ich jetzt Scheiße erzählt habe. iRobot. Ja, dann kommt iRobot.de mit Staubsauger. Siebgeil, Hancock hat schon passt. Nach 5 Uhr im Flugzeug. Ja, gut, da passt alles. Da passt keine Ahnung, da passt der Justice League. Ihr habt's mir schon verstanden, was ich gerade gesagt habe. Und ja, so meine ich es auch. iRobot. Erscheinungsdatum. iRobot Film-Erscheinungsdatum. Er ist von 2004, ich habe mich verdrückt, man ist von 2005. Wer ist der Lieblings-Superheld? Meine sind Thor und Captain America. Meine mit Abstand einfach Spider-Man. Ja, es ist einfach Spider-Man. Spider-Man ist einfach der coolste. Bei mir war in Civil War Gänsehautmoment, wie er Cap das Shuttle klaut. Die typische 3-Punkt-Landung, ich weiß schon, die wird immer gern belächelt. Und dann hebt er seinen Kopf so und dann zirkt seine Augen so zusammen. Das wie ich im Trailer gesehen habe, da läuft mir jetzt Gänsehaut. Und dann war der Homecoming so schlecht, dass ganz aus ist. Der Huder von Landshut! Bist du die Tag mehr auf der Landshut, der tut? Möglich. Aber ich sage eigentlich, sicher nicht wann. So, was ist, passt schon, hat er noch da lassen, hat da gerade eine Tipp gesagt. Hashtag Fegel. Aber ich höre euch schon trapsen. Fangen wir an. So, wo ich mich auch gerne über Filme und Scheiß unterhalten darf. So ist nicht, gell? So ist nicht. So, wo haben wir stehen bleiben? Da machen wir die ganze Scheiße mal zu. Freunde der Sonne. Jetzt sehen wir, für was wir uns eigentlich drauf haben, nämlich Tomb Raider zocken. Was vielleicht noch wichtig ist zum Sagen, nächste Woche gibt es keinen Tomb Raider. Mittwoch gibt es übrigens auch keinen Stream. Da ist Feiertag. Und den nimm wir auch ein. Ralf Eich, der Bürger gefreust du schon aufs Volksfest in Straubing und gehst du da einmal hin. Ja, nicht mehr so wie früher, aber ja, okay, mit Sicherheit ja, aber ebenfalls wie in der Landshut der Twitter, sage ich euch mit Sicherheit nicht wann. Da werde ich mich sicher irgendwo im Ekerl hinten verstecken und hoffe, dass mich keiner sieht. So. Bürgerman, Spider-Man Animated Serie in den 90er, sicherlich, zum Beispiel unter anderem. Ich hab auch die Comics früher schon, da habe ich tatsächlich Comics besessen. Von Spider-Man und auch Comic-Bücher besessen. Und mein erstes Gameboy-Spiel war Spider-Man zum Beispiel. Ja, weil ich einen Spider-Man einfach geliebt habe. Spider-Man war ein guter. So, hört ihr das? Hört ihr das? Letztes Mal war der Sound so leise. Ja, dass wieder umeinander gewarnt wird. So, der geile, der super tolle Effekt, schaust du. Raffi, vergesst wieder 340 habe ich Grüße aus Rosenheim. Vogel! Oh, der Herr Pfanzelt mit einem Euro, das ist ganz was Neues. Habe dritt, Grüße aus. Wie schaut's mit meinem Lied aus? Wann hast du gleich wieder Geburtstag? Also, bitte sag mir jetzt nicht, dass du schon Geburtstag gehabt hast. Das muss ich finde das so geil, für was sag ich hier. Oh, da schreibt der Herr Bauer, schreibt gerade noch Guardians of the Galaxy. Ebenfalls einer meiner Lieblingsfilme. Gibt keinen geileren Charakter. Eigentlich habe ich mit dem Spider-Man gelungen. Seit 2014 ist nämlich der Rocket. Und alle die Marvel-Filme schauen, wissen, wer der Rocket ist. Oh. Freunde, jetzt spielen wir Tomb Raider. Jetzt ist einmal verdammte Kacke nochmal die Donation-Scheiße Ruhe. Donation-Sperre bis mindestens 9:30. Okay, ist klar? Haben wir das verstanden? Ja. Ich hab mich da offensichtlich irgendwo in die Stauern drin versteckt. Ja. Motorräder, Slayer. Prost und Helga. So, ich komme noch, wo bin ich überhaupt? Ah ja.
das an. Was gibt's, Chief? Hier ist sie nicht. Ich glaube, wir müssen Leiter schießen. Wieso kann ich keine Leiter schießen? Hast du irgendwas? Verdammt! Wieso hat mich keine Waffen nicht? Was ist denn das? Hallo? Rennen wir da um. Was? Schlamm? Schlamm? Oh, wir können uns wieder in den Dreck wälzen. Das ist gut. Das ist gut. Los, halt, warten, schneller. Das Leben eines Soldaten. Los, halt, warten, schneller da. Ja, oh, ich komme da quasi. Seht ihr mich? Ich bin getarnt, Alter. Das geht ganz anders. Jetzt, wenn jeder vorbeigeht, dann sticht man an. Der die Vorstellung. Konnte das nicht etwas warten? Messer in Häuser grinnt. Konnte das nicht etwas warten? So, ich frage mich jetzt gerade noch, wie wir mir das da anstehen sehen. Warum plötzlich so hektisch? Was tut denn eigentlich ihr da? Schaut ihr da im Bohnen, schaut ihr nicht im Bohnen? Ich weiß doch auch nicht. Zum letzten Mal. Wir haben hier und vielleicht hier gesucht. Siehst du das auch so? Ich weiß nicht, ist das wichtig? Wenn wir Was, der schaut im Bohnen und sagt mir. Ja, Ich weiß das nicht. stimmt. Herr Fanzel! Am Sonntag hätte ich den Sonntag jetzt. Ich hoffe, dass ich es nicht vergisst. Kriegst du Gestanzel. Als Operation einsamer Musst du da mal im Discord irgendwas schreiben? Du bist nie im Discord! Der Rocket ist der beste Charakter, finde ich, schreibt er. AJPV-Spieler, Brat, was, Baron, Topfer, Giraffe. Birko! Nitzleier, mit Leier schlage ich mich gerade rum in Wenn es etwas zu berichten gibt, melde ich Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was wir mir jetzt da genau tun sollen. Na, ich sitze mir jetzt da in den Stern rein und Ablenkungsobjekte, ja, okay. So, dann nehmen wir mal so ein Dosal und wo schmeißen wir das hin? Das schmeißen wir jetzt da hinten, dann gehen alle rein und dann steckt Das ist eine Sackgasse. und da steckt man einfach alle nach der Reihe ab. Oh. Was passiert denn eigentlich, wenn wir ihm den Topf aufschmeißen? Der halt das. Ja, oh shit, jetzt. Konzentration. Ich habe jetzt keinen Bock zum Sterben. Warum haben wir keine Waffen? Meine Munition ist alle! Die muss hier irgendwo sein. Ja, ich sitze mir einfach in die Letten ein, ich sag mir keiner. Mag er jetzt sterben? Weil ich bin oft so, indem ein Eisbück geht. Was ist eigentlich das da? Ich weiß überhaupt nicht, was ich da tue. Ja, wirf der Granaten an, dass du sollst. Zurück, vergesst wieder 1,11 €. So, einfach alle abgeschlagen. Servus, mal wieder da, schreib von der Maibaumwacht, Lanze. Oh, Maibaumwacht, hört sich gut an. Dass du noch schreiben kannst, das wundert mich ein bisschen. So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Wir haben einfach alle abgestochen. Du, das wird schon seine Richtigkeit haben. Vorausteam, warum sucht ihr immer noch die Schatulle? In eurem Bereich sind Feinde. Nun, Dr. Dominguez. Das war die Emo. Es ist mir völlig egal. Findet Lara Croft und tötet sie. Das war die emotionsloseste Ansage, die ich jemals gehört habe. Oh, Assassin's Creed-mäßig. Ist das so? Findet Lara Croft, wie denn? Dafür sind wir doch viel zu wenige. Das war eine Forschungsoperation. Wir verteilen uns und machen das Beste draus. Ich gehe darüber, du bleibst hier. Habe Sichtkontakt zu feindlichem Ziel. Tja, aber deinen komischen Kumpel habe ich abgestohlen. Da brauchst du mich nicht da wieder. Ja. Chance aufzugeben. Ich weiß, dass sie hier ist. Verdammt, sie macht Jagd auf uns. Verdammt, sie machen was? Vor 2 Sekunden haben sie mit dem AK-Sturmgewehr auf mich geschossen. Dann bin ich unter dem Baum durch und dann weg. Verdammt, sie macht Jagd auf uns. 2 Sekunden später. Serious Freak! Okay, Ich verstehe. bin Groot. Schieß den Schwanz ein, wenn es schmutzig wird. Ich bin Groot. Über mir. Das muss ich mir näher ansehen. Ich bin Groot. Ich bin Groot. Ah, außer! Ist der jetzt gestorben? Ist der jetzt da... Ist der jetzt gestorben da drin? Okay. Er ist ins Wasser eingefallen und dann war er gestorben. Zurlock, hab erst den halb... Alles klar. Klare Ansage. Von vorn bis hinten verstanden, Herr Zurlock, vergesst für den Euro. Passt. Wenn es erst der halbe ist, dann ist das nicht so schlimm. Weitermachen.
Ist ja auch schon Montag. So, wir müssen ein bisschen Meta machen. Kinder, Meta machen. Tagebuch des T-Serrano 9. Wir werden uns übrigens am Mittwoch nicht sehen. Ja, habe ich vorher schon mal kurz gesagt. Feiertag und so. Den nehme auch ich mir. Momentan haben halt einfach ein paar Feiertage. Oh, was? Nein, an Kanten einhaken. Okay. Dann brauchen wir unseren Hagel. Spring mit sie! Cardinal 2, wie ist Ihr Status? Aufgegraben, so ist. Gesichert. Kappa-Team, wie ist Ihr Status? Im Kampf, alles im Griff. Crofts Freund ist entkommen. Wir verfolgen ihn nach Juliet 3. Komm schon. Hier Cardinal 2, ich sehe Vorbebenschäden in Juliet 3. Was sagt er? Wo? Das hat die tertiäre Pumpanlage zerstört. Keine Brände. Die Zugangsstraße zu Kilo 2 ist durch umgestürzte Bäume blockiert. Wo hatten eigentlich meine Waffen? Weiß das noch irgendjemand, wo wir unsere Waffen hingekommen haben? Wahrscheinlich nicht. Was zum Teufel? Und nächsten zum Montag Teufel sehen wir mache uns ich mit überhaupt Close hier? to the Sun. Honorato ist tot. Das wird ein Horrorspielchen. Die Schatulle ist weg. Jonah. Gott, falls ihm irgendwas zustößt. Schatulle weg, Jonah weg, ich hab bloß noch eine Kletteraxt. Verdammt nochmal. Verdammt nochmal, das trifft's auf den Punkt. Fähigkeiten, ich bin Pro-Gamer, ich brauche Fähigkeiten. Was der mir jetzt eigentlich, wenn man da so viel, okay. Hallo, Lara. Wer Oh. spricht da? Ich vermute schon seit Mexiko, dass du meine Kommunikation abhörst. Rourke. Commander Rourke. Du hast mich abgehört und jetzt höre ich dich ab. Noch ein Vorbeben. Wie fühlt sich das an, für all diese Katastrophen verantwortlich zu sein? Für all das Leid? Ich weiß, was ich getan habe. Dein Blick, als Dominguez es dir gesagt hat. Aber du musstest diesen Dolch haben, richtig? So wie am Anfang schon gesagt, weil sie überall eingreifen muss. Überall muss sie ihre scheiß Wichsgriffin drin haben. Lass doch den Dolch da, weil das hat man in Indiana Jones 1981, glaube ich. Hat man das schon gelernt, dass man das nicht tut. Außenposten. Der Seppi weiß ich mal auswendig. Schau, Seppi, die Waffen hast du beim Kampf verloren. Direkt an den Jungs Ich hab am mir's schon Start gedacht, aber Das darf nicht passieren. was darf das nur irgendjemand wissen, außer du? Was Interessantes in der neuen Lieferung? Herr Panzel! Jetzt war ich im Robin, Discord. Ja, Gentlemen, Gratulation. geh voraus. Was hast du denn jetzt gemeint? Herr Panzel! Ich hab was. Manchmal da frage ich mich schon, wieso dass ich eigentlich frag. Scheiße. Falscher Alarm. Irgendein Tier. War das wieder irgend so ein komischer Unterhosenwichtel? Ich krieg sie nie zum Laufen, wenn du mich so weiter nervst. Warum überhaupt plötzlich diese Hektik? Rourke hat gesagt, Croft kommt hier durch. Ach, verdammt. Okay, ich beeil mich. Okay, müssen wir schleichen. Kinder, da müssen wir schleichen. Schleicht man mir außen rum. Da schleicht man mir außen rum. Es geht los. Hast du schon was gesehen mit der Brille? Kleine Tiere, aber nichts. Schleicht man außen rum, springt erstmal aus den Stauern raus. Absuchen. Was ist jetzt mit ihm da? Zigeunerkopf. Ah, den können wir mal easy weg tun. Easy weg tun. Easy weg damit. So. Dann, weiß ich nicht, wirft man jetzt da einmal, wie wirft man da was? Ich weiß da auch nicht. Bestimmt da drüben. Herr Panzel! Sing, du Vogel! Vogel! Stecht mir auch ab, weil es wurscht ist. Okay, ich sing. Ich sing. Ich sing, du hast doch noch gar nicht Geburtstag. Wieso soll ich denn Vorsicht ist singen? besser als Nachsicht. Die hat schon zu viele von uns Da ausgeschaltet. machen wir jetzt ein ein Doppelsepp. Was zum Teufel soll das? Ja. Das hast du aber auch gemeint. Was? Oh shit. Wir verstecken uns wieder in die Stahlen drin. Da gehst her, Miezi. Ja, wie? Ich bin doch in die Stahlen drin. Du dummes Arschloch. Da gehst her. Da gibt's einen sauberen Eispick gegen jetzt. Da ist gleich Ruhe. Heilen wir uns. Wir haben so viel Heizzeug aufgeklappt, dass ganz aus ist. So, irgendwo müssen wir hin. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen, aber irgendwo müssen wir hin. Da müssen wir hin. Das, okay. Weißt du, ohne die Q-Funktion, wo ich hin muss. Findet sie! Ist ziemlich. Abend, Sam. Es ist ziemlich. Siehst du jemanden? Hier ist nichts.
sehe ja in Stein, der mitten keiner sieht. Das ist ziemlich viel Stealthen jetzt gerade. Das ist eigentlich ganz lustig. Kann man lassen. Amüsiert mich. So, was ist mit ihm da? Da kommt der zweite hinten nach, hey. Soll das werden? Was sind denn die? Und drehen sie sich wieder um. Eine ganz tolle Geschichte. Kann ich da einfach durch? Ohne dass ich jemanden umbringe? Wir müssen sie aufhalten. Keine Sorge, das werden wir. Ach ja? Wegen der neuen Ausrüstung oder was? Nein, aber wegen Rook. Weißt du, wenn ich einen Job stehe kann, so einfach, dann sticht man auch ab. Ist das so in Ordnung? Was ist mit ihm da? Ah, lieber nicht. Lieber nicht! Lieber nicht! Der soll ja mal da bleiben. Wo muss ich überhaupt hin? Da oben muss ich zu denen 20. Warum, Mann? Was soll jetzt das da werden? Warum kann ich da nicht einfach durchlaufen und sagen, so Leute, jetzt ist einmal gut. Wenigstens, wenn du weg musst. Mit Lorm soll ich mich einschmieren. Wo mich nicht mit Lorm einschmieren? Geschissen auf den Lorm. Geschissen auf den Lorm. Alles, was sich bewegt. Was ist denn jetzt? Ich hab überhaupt nichts da. Mann am Boden. Verstanden. Ach, da ist noch einer. Wir finden raus, wer das war. Schlecht. Du, jetzt bin ich so gut wie ich. Ja. Einfach die ganze Zeit F-Spammen. Du, das da feit sich nie nichts. Dann heilen wir uns dazwischen drin mal wieder. Laufen wir ein bisschen, heilen wir uns. Laufen und heilen, laufen und heilen. Und laufen wir einfach da. Spring nicht auf wieder an, du dummes Weiberlein! Du Rindviech, du Brunsplätz! Ja, dann verschlungen wir die. Schau mal hin, wie dermaßen überbrutal das sie eigentlich ist. Oh, servus, du hast da AK, mir scheißegal. Ich hau da mein Eisblick ins Gesicht. So, du schießt auf mich, warte, dann laufe ich da oben mit dem Sick rundum, heil mir ein bisschen. Tralalala, tralalalalala. Ha, dann mach ich da einen Generator aus, da schau hin. Generator aus. Oh, ich sehe mir das an. Was ich zu dir sage, lass mich in Ruhe. Ach, du siehst dir das an. Was ich sage, ich renne einfach auf die zu. Pass auf. Und stich euch beide ab, weil es scheißegal ist. Schwierigkeitsstufe 10. Weißt du, was wir da lieber tun in dem Spiel? Ihr wisst genau, wovon ich spreche. Ihr wisst es ganz genau. So! Was, wir looten wir noch nicht einmal. Weil, wozu denn? Ganz ehrlich, wozu denn? Jetzt kann sie sich ja vor mir einhalten. Liegt aber vielleicht auch daran, dass sie mit einer AK auf sie geschossen hat. Ne? Wenn es schon nicht sterben kann, dann wenigstens nicht klettern. Oh, haben wir jetzt. Lara, bist du okay? War das Erdbeben? Ich bin bei einer Ölraffinerie. Das ist keine Ölraffinerie, das ist eine riesendrum Schnapsbrennerei, wenn du mich fragst. Raus aus dem Kanal. Was? Sie hören mit. Okay. Ich finde dich. Hat sich der Ton jetzt gerade geändert für euch? Was soll genau jetzt das? Ah, hinten einhalten, abseilen. Ja, ja. Schön brav einhalten. Miezi, schön brav einhalten. Ja, schreibt der Erste, ja. Also der Ton hat sich geändert. Dann habe ich, glaube ich, gerade was rausgefunden. Du hast nichts gesehen. Hashtag Zero Deaths. Hey, wo geht's da gerade hin? Weiß ich, glaube, wir müssen da umspringen. Ah, ja, verstehe schon. Hab's schon verstanden. Das habe ich noch nie gesehen, die Stelle. Wo bin ich noch nicht gewesen? Ne? Leute, da bin ich noch nicht gewesen. Oh. Oh, das schaut nach einem mystischen... Oh, da liegt der Bogen. Gib mir sofort den Bogen. Wehe, das ist nicht mein Skilldown. Aufdackelt der Bogen, dann krieg ich einen Vogel. Ein Rezept für ein Halluzinogen. Wird manchmal im Krieg benutzt. LSD vielleicht? LSD ist übrigens tatsächlich im Zweiten Weltkrieg irgendwann geworden. Da gibt es ziemlich amüsante Videos dazu sogar. Nein, LSD ist nicht amüsant. Wenn das jetzt wieder falsch versteht, das kann gleich umdrehen. Umdrehen. Wenn ich meine Pfeile damit benetze, habe ich einen Vorteil gegenüber Trinity.
Ich weiß nicht. Wir haben am wenigsten gestorben jetzt ohne Bon. Ja, einfach auf die Leute zu laufen und mit dem meisten Picke zuhauen, fertig. Wir brauchen schon scheiß Bon. Furcht des Jaguars. Furchtpfeile veranlassen Menschen, andere in ihrer Umgebung anzugreifen. Was war das, Bitching? Vogelsepp ist, ich sag das ganz ehrlich, wo haben wir gleich wieder Pfeile herstellen können? Ah ja. Mir braucht man mehr Pfeile und ein bisschen... Ui, was ist da schon los? Ja, Hans Mampf! Was sagst du, ein Bon? Also, hab ich jetzt irgendwas von einer Bon gesagt? Habe die RRRT fix fast versehen mit Mersegriers an Basti von mir. Grüß! Vom Fritzl, aber nicht dem aus dem Keller, an den Basti. Vergeht's gut leid. Irgendjemand hat gerade wieder einen Käfer! Ein Käfer! Oh, doch nicht, aber Notiz! Käfer! Tower-Team, Croft ist auf einem Vektor zu eurer Position. Ich wiederhole, Croft kommt zu euch. Oh Gott. Wir kriegen sie, Sir. Zeigt mir ihre Leiche und euer ganzes Team bekommt ein Decom-Training. Rogue out. Das war Dschungel-Ogar. Ein Dschungel-Ogar. War das vielleicht der Rainer Winkler? Wo muss du hin? Jetzt können wir die Leute abstehen. Jetzt mit da. Was? Furcht des Jaguars. Was? Und jetzt erschießt er seine eigenen Leute, oder wie? Du kriegst mich nicht! Ah, bist du ein Trottel! Da schießt er ihm da hinten auch noch. Der Trottel! Also nicht stirbt er. Das ist der voll für den Arsch. Das ist ja voll für den Arsch. F. Was? Clara ist ja ganz schön im Matze, da geht's. Sie hat keine Chance. Das Basislager kann mich kaum empfangen. Sobald das Ding hier läuft, verstärken wir dein Signal. Was schießen die dem für Pfeile in den Kopf, dass er das überlebt und statt zum Sterben anderen den Leiden abgreift? Zum Teufel soll die Scheiße? Jetzt killen sie sich alle gegenseitig, oder? Was zum Teufel? Was soll ich denn jetzt da sagen dazu? Das ist eigentlich ziemlich lustig, dann brauche ich nichts mehr tun. Schaut sich gut, die Deppen. Was hat er vor? Nach was schaut's denn aus? Nicht Hallo sagen und nach dem Namen fragen. Dorfdepp, Fotzengrube. Oh, shit. Headshots austeilen! Headshots austeilen! Laufen, dann machen wir noch ein paar Pfeile. Da der wir mir gar nicht mehr lang umeinander. Die Schleicherei, das ist Zeitverschwendung. Das ist, glaube ich, so ein LSD-Pfeil, da dran durch. Ja. Das hat sich auch erklärt, aber ich finde es halt fragwürdig. Weißt du, ich schieße jemandem mit einem Pfeil in den Kopf und statt dass er einfach da rumfällt, so wie sie sich kehrt. Was ist denn jetzt wieder? Kann ich mich jetzt nicht mehr bewegen? Servus! Oh, hoppala. Was ist das? Weißt du nicht? Pfeile in dem Kopf, glaube ich. Bla bla, ich höre nur bla bla. Wir leiden Verluste, wir haben Pussys, bla bla bla. Bla bla bla, ich bin eine fette Pute, bla bla bla. Bam, Headshot, voll ins Knie. deswegen hat sie ihm halt Masken runtergehauen. Was ist denn jetzt wieder? Wieso kann ich jetzt wieder... Jonah! Jonah, bitte komm! Bitte! Er wird nicht antworten, Lara. Was? Er ist tot.
Jetzt gehört dein Freund Jonah auch zu den Leuten, deren Tod du verschuldet hast. Das ist gelungen. Leck mich, Rook. Okay, Wenn du seine gehen wir Leiche mal. holen willst, Da, dann ich geh zur das. Raffinerie. Ich sag es, wie sie das. Ich komm und hol dich. Vollsprint. Leute, heute macht man bloß Meter. Wir machen heute bloß Meter. Da geht der Schnur runter. Was ist denn jetzt Cardinal wieder? 2, ich habe das Ziel erfasst. Scheiße. Eine Info und Munition. Eröffne Feuer. Also wenn sie einen Panzer und einen Hubschrauber brauchen, wo muss ich den? Was? Ja, warte, nichts da! Nein! Grab ihn auf, ey. Wenn sie einen Hubschrauber und einen Panzer brauchen, dann muss ich schon ein brutales Mistviech sein. Wo's denn? Ihr habt's nix gesehen. Hashtag Zero Deaths. Ab in den Chat. Spring! Weiß ich ganz, wo ich da hin soll. Soll ich da ums Eck? Weiß es auch nicht. Ums Eckerl, nicht ums Eckerl. Wo? Was? Ich komm bloß auf oder nach rechts oder links? Das sag einfach nicht drauf. Zu Befehl. So, ich muss nach links heißt, da bloß der Feuer raus! Wo soll ich denn nach was? Ja, das war vielleicht aber auch rechts. Er weiß das schon. So, nochmal. Kann man mir mal jetzt weniger. So, vielleicht kommen wir da tatsächlich links rum. Müssen wir links rum. Ich kann nicht nach links! Was soll ich denn da? Oh, wo? Was? Was? Hä? Wo? Mr. Max, du... Was war denn diese? So eine Empfehlung, die Kuh, die ja, ist ja wurscht. La. So. Kannst du mir 5 Sekunden einen Fotzen halten? Und wo soll ich jetzt hin? Ich kann nicht nach links. Nach oben. Wie oft bin ich jetzt? Der eine schreibt links, der andere schreibt rechts. Wie gescheit, Haferl. Links um mich, rechts um mich, auf wie oben. Bla bla bla. Bla bla bla. Ich höre immer nur bla bla bla. Ich bin eine fette Pute. Bla bla bla. Einhalten Miete, jawohl. Kann links rumgehen, kann aber auch rechts rumgehen. Schneller, Kinder. Cardinal 2, Sie können feuern. Verstanden. Rakete kommt. Rakete! Achso, da sticht sie sich nicht ab, aber wenn so noch mit ins Wasser fällt, dann schon. Dass ich alle enttäusche, Bla. wenn ich nicht weitermache. Ein Tsunami rollt auf uns zu. Und das ist nur die erste von vielen Katastrophen. Das ist deine Schuld. Ich muss jetzt los. Ich bin die Einzige, die... Die Einzige, die was? Oh, badass. Oh my gosh, that's so fucking badass. Was ist denn los jetzt mit dir? Mieze, Kinder! Mieze, Kinder!
Okay. Okay. Rage Mode! Bleib bloß liegen! Lot noch! Ja, Maul hinten, so, ein ins Maul, du Oma. So machen wir so. Rage Mode! Rogue hier. Ich wurde nach Kane zurückbeordert. Winters, Croft gehört Ihnen. Croft, leg mir doch am Arsch mit deiner Croft, die morgen voll springt, du schießt die Fresse! Verstärkung ist abgesetzt. Da, den kannst da ist sie, Achtung, bang. Oh, da ist Jesus Christus, wir müssen sie aufhalten. Jesus Christus, ich bin der fucking Terminator! Dauerfeier, aber sonst brauchen wir nicht! Wo sind wir überhaupt die? Hier ist Cardinal 2. Bin getroffen. Wechsel die Position. Leon! Lieben Gruß aus da, aber merci dir, Leon, ich kann gar nicht aufpassen. Merci für deinen Euro. Wo muss ich denn hin? Morgen, ja, ist schon recht da oben. Maul halten. Oh. Ja, so natürlich. Gibt's einen Raketenwerfer? Ein Geschenk für dich dagelassen. Ja, was soll das jetzt? Hallo, ich bin im Rage-Mode, hört ihr den Putzen? Scheiße! Cardinal 2, noch so einen Treffer verkraften wir nicht! Du kannst dich nicht verstecken! Rage-Mode! Mayday! Cardinal 2 stürzt ab! War jetzt so hart im Rage-Mode, dass ich am Bohnen Ölfassel zusammengeschossen hab, damit sie einen Helikopter vom Himmel runtergehauen hab. Fragwürdig. Aber cool. Der einzige, der mit hochwurzender Petsche gewachsen ist, bin dann wo ich. Das ist jetzt der Rage-Mode. Was typisch Frauen? Erst im Full-Rage-Modus und dann das Dränzen aufhängen. Classic. Classic as fuck. Hey, woman in a nutshell. Was sag ich denn? Mietje, denk dir nix, Hauptsache Tipp. Was macht der Bock? Der mag mich nicht. Alles okay? Merci dir, oder? Tommy, Fritzl, nicht aus dem Keller, merci dir. Was? Ich mach alles so schlimm. So ein großer Fall. Merci dir. Nein. Hey, das stimmt nicht. Wir schaffen das schon. Komm hoch. Wohin jetzt? Wir sollten verschwinden. Was weiß ich denn, Jonah? Wie war der Hinweis? Herz der Schlange befindet sich irgendwo? Das Herz der Schlange befindet sich in der Schale, unweit der Steingesichter. Und was für eine Schale meinst du damit? Sowas wie ein Kelch? Ein Kelch klingt nicht nach Maya. Warte. Ich bin immer noch begeistert von dieser deutschen Synchro. Sie ist nicht Maya. Außergewöhnlich gut. Der Hinweis stammt von einem Missionar aus dem 17. Jahrhundert. Andres Lopez, ein Jesuit. Die Schlange im Kelch ist ein Zeichen für den heiligen Johannes. Wir suchen nach einer christlichen Glaubensstätte. Eine Kirche von San Juan? Das Apaches. wird bestimmt nicht einfach. Da gibt's einige. Aber nicht in der Nähe von Paititi. Titi. Komm mit. Zur Straße geht's da entlang. Wir verschwinden hier und suchen ein paar Infos. Ich weiß nicht, seit der ersten Minuten wird Verschwinden nicht die beste Option gewesen. Aber sie mag halt auch nicht.
Was? Und dann haben sie wieder normal. Das ist so irgendjemand verstehen. Auf der Welt soll das irgendjemand verstehen. Und normal sind wir immer mir schuld. Immer. Egal wann. Der Manella oder die Manella, je nachdem, schreibt, der stellt sich doch absichtlich blöd, damit sie wieder Erfolg des Lebens hat. Das ist Männer in a nutshell. Männer, was, ich hasse einen Mario Bart, aber mit einem hat er recht. Männer sind primitiv, aber glücklich. Das ist sie, die Kirche von San Juan. San Juan. Juan. Haha, Mieziosch. Zauberzweitweg, der Mieziosch. Manella darf das Wir als teilen Frau uns sagen. auf. Darfst du Ich ja. suche nach Zeichen von Lopez. Wir hören uns um. Und jetzt wieder ab in die Kich. Entschuldigung. Eine Frau mit Humor versteht Meine das. Freundin Sarah ist Archäologin, ganz in der Nähe. So, wir voll ganz Sollt ihr fragen, ungerotzt. ob sie was über euer Rätsel weiß? Das wäre toll. Sarah war schon immer besessen von den Steingesichtern. Die meisten haben hier Schätze gesucht. Der will eigentlich einmal kurz fragen, was ist jetzt eigentlich gerade passiert? Wir haben ja gerade von einem, wo ist der Panzer hingekommen? Hat sich die Luft aufgelöst? Warum ist da Arsch? Bium, bium, bium. Nicht Sarah. Sie will nur antworten. Seid ihr schon lange befreundet? Seit der Kindheit. Sie war der Nerd. Ich habe die Schule geschwänzt und das Wohnmobil meiner Oma geklaut. Manchmal konnte ich Sarah überreden, mitzukommen. Abby, kannst du mir mal helfen? Es ist kaputt. Ich kann das, also Schnee hab's genau gesehen. Mal. Die Lara? Lara Croft? Das bin ich. Na, Ich weiß, Larifari, wer du du bist. Dummnuss. Ich hab dein Bild gesehen. Was willst du hier? Ich folge einem Rätsel. Das Herz der Schlange ist in der Schale unweit der Steingesichter. Die Steingesichter? Deshalb bin ich auch hier. Ich will mich nicht einmischen. Ich suche eigentlich die Schlange in der Schale. Okay, ich weiß, die Gesichter sind mindestens 400 Jahre alt. Dokumente aus der Bibliothek bezeichnen sie als Hüter. Der Legende nach bewachen sie eine geheime Krypta. Eine Krypta? Wir konnten sie nie finden. Wie du dir denken kannst, macht das die Schatzsucher wahnsinnig. Aber wenn die berüchtigte Lara Croft so klug ist, wie man sagt, naja, falls du sie findest, tust du mir damit vielleicht einen Gefallen. Soll ich in der Bibliothek mit anfangen? Depf. Ja, sie ist drüben beim Friedhof. Sie ist eines der ältesten Gebäude hier. Vergiss nicht, mir zu danken, falls du was findest. Danke, mach ich. Weißt du, was ich hasse? Weiber mit so einem arroganten Unterton, die meinen sich einen super gescheit. Wie sagt man, da wär ich matt! Da wär ich so matt, Alter, ich wär so matt! Was genau müssen wir überhaupt tun? Keine Ahnung, was ist denn der Plan? Lara, was ist der Plan? Die Bibliothek betreten. Wo ist die scheiß Bibliothek? Ich weiß nicht, da ist ein Reh, da ist ein Wolf, geschissen auf ein Reh und auf den Wolf, Missionen, Arschlecken, aktuelles Einsatzziel, genau in der anderen Richtung. Ja, was nehmen wir dann da? Ja, Side-Missions. Ich spiele doch Cartoon Player für Abby's Freundin sprach von Side-Missionen. einer Was ist das Krypta denn? bei der Bibliothek. Wir sehen uns dort. Oder haben wir mitten in der Stadt irgendwelche Krypten und so weiter? Also, was ist da eigentlich los? Was ist da eigentlich immer los? Ich weiß ganz genau, wo 90% aller Zuschauer gerade hinschauen. Ich laufe extra für euch. Nur für euch. Laufe ich nochmal kurz 2-3 Mal im Kreis, okay? Können wir das regeln? Ich weiß ganz genau, wo jeder von euch hinschaut. Ja. Und es ist gut so. Okay? Und es ist gut so. Eine Runden geht noch. Eine Runden geht noch. Eine geht noch. Ja. So. Miau. Miau. Eine noch links rum. So. Ja. Ja. So. Hier ist also irgendwo eine Krypta? Eine geheime Krypta. Geheime Krypta! Von der man vor 2 Minuten erzählt, wenn es so geheim ist, die. Eine gute Theorie. Oh. Und du? Hast du was Nützliches gefunden? Ich habe ein Flugblatt. 7 Schritte näher zu Gott. Wer weiß. Vielleicht hilft's ja. Die 7 Schritte näher zu Gott. Seine letzten 7 Schritte vom Hochhaus. Ober. Ach, das ist aber eine fucking Geheimkrypta, Alter. Da wo sogar die, Alter, die hat sogar Tier.
Hey, stell dir vor, da wäre die Tür aufgewesen und hätten noch jemand die Krypta gefunden. Spitzt du? Hey, geil, Befehl. Bürgermann hat's schon gewusst. In einem Mausoleum. Die schaut wahrscheinlich zu. Dann Nicht sind Zeit wir zu wohl richtig, Bürgermann. oder? Special Greets am Mom an der Stelle. Jonah, Folgt's wirklich zu. ich spüre was. Wir sind nah dran. Suchen wir nach Zeichen von Lopez. Ah, die ist so gut versteckt, die Krypta. Die ist so gut versteckt, die Krypta. Ah, da schaut sie wieder hoch. Was ist denn da wieder drin? Was ist denn da wieder drin? Da, ich weiß, wir werden auch in der Beitlei. Warum tun die das? Und Zuflucht wirst du haben unter seinen Flügeln. Was? Unter den Flügeln. Halber Dinge. Hab schon gescheiten Schinken beieinander. Was? Hat schon einen gescheiten Schinken beieinander. Was heißt das? Was heißt das im Chat? Hashtag geile Scheißen. Es geht dabei um Geldmittel für die Renovierung der Bibliothek. Da ist was locker. Reiher und eine Eklipse. Geil, Jorau! Ja, hast echt recht. Wunderschöne Pflastersteine. Hashtag Slayer. Haben die alte Bibliothek erst. Puh. So. So, die geheime Krypta. Aus ist da ist ein Jesus-Battle. Oh, jetzt das wollte ich schon immer mal tun. Jesus ein Eispick in Schelle haben. Los geht's. Okay, für den Satz kriege ich wieder Jäger. So, was Gereizel. Das Kreuz sieht aus wie aus dem 17. Jahrhundert. Ist es von Lopez? Ja. Von der Jennifer Lopez. Um genau zu sein. Oh, da geht's auf, da geht's eine Treppe auf. Was gibt's da? Da gibt's noch einen Schlitz. Viel mehr Schlitz. Brrr. Oh, Mann, liegt der Brief. Wo ist denn? Kann man da wieder nicht draufdrücken. Haben wir wieder soweit. Ich segne jetzt. Tagebuch des Saturano. 26. Dezember 1603. Kurze Geschichtsstunde. Als mich Lopez heute Morgen weckte, Jennifer hatte er Lopez! bereits ein spartanisches Frühstück zubereitet. Das hier ist unsere Bestimmung. Der Blixery ist sagte wieder er ganz mit einer lustiger. kalten Kannst du kein Entschlossenheit in der Deutsch? Stimme. Verglichen mit seinem gestrigen Verhalten war er wie ausgewechselt. Weiß ich Ich nicht. beendete mein Mahl, während er Für die über meisten göttliche glauben's. Gerechtigkeit und seine eigenen Fehler Stimmt, sprach. du hast wieder nichts verstanden. Entschuldigung. Nun jedoch hätte ihm Gott die Hände auf die Schulter gelegt und ihm den Weg gezeigt. Von dieser kleinen Mission aus werden wir das wahre Wort Gottes verbreiten, sagte er und zeigte auf ein Lehmgebäude direkt hinter. Okay, gib's zu, ich hab kein einziges Wort nicht aufpasst. Ist mir scheißegal, was der scheiß Lopez oder Jennifer Lopez erzählt, ist mir doch wurscht. Ist mir einfach wurscht. Wo geht's jetzt weiter da? Was ist das? Da liegt der Letten am Boden. Nimm mal da mal hin. Da hinten gibt's mit Sicherheit auch noch was. Da liegt der. Oh, da liegen überall Federn umeinander. Warum liegen da überall Federn? Ah, nur ein Schlitz in der Wind. Sauber, da haben so viele Schlitz in der Wind, oder? Warum auch immer. Herr Geibefee! Kreuz von Lopez, Ohrschnogeln. Aber vorher mussten versichern lassen. Damit nichts passiert. Hacke deine, was du stark bist. Hacke deine. Nach dieser Trübsal werden Sonne und Mond ihren Schein verlieren. Jonah, die 2 Bibelzitate. Die Sonne ohne Schein und die Zuflucht unter seinen Flügeln. Was bedeutet das? Der Reiher und die Eklipse. Das ist es. Suche einen Reiher und eine Eklipse. Den Reiher und die Eklipse finden. Da ist auf alle Fälle unter den Flügeln. Ist da unter den Flügeln irgendwas? Flügel. Was liegt da? Schon wieder ein Brief. Braucht keinen Brief. Scheiß auf den Brief. Bisschen runterspringen. Ja. Ja, da waren wir doch schon beim Reiher mit der Eklipse. Ja, da hättest du vorher deine Hacke auch haben können. Du Trutschall. Eine komplette Wandmalerei. Fragwürdig, fragwürdig.
Gangster, Digga. Hier. Da haben sie eine mordsmäßige Kissenschlacht gemacht, deswegen flackern da Federn. Vera Cruz. Das wahre Kreuz. Ja, die Fahrer mit den Kindern. Das Aber ist die Schatulle. Kissenschlacht Daran gibt gemacht. es keinen Zweifel. Los mit dir. Herr Nusse! Herr Nusse! Sie waren noch letzte Woche schon Mitglied. Ich weiß nicht, wie es das machen. Ist mir aber scheißegal. Habe die Ehre im Vollbiersquad, yeah. Lieber Chat, du wisst, was das heißt. Einmal in den Chat. Habe ich die Ehre, Herr Nusse. Habe die Ehre. Ja, absolut typisch für ihn. Cutscene versaut, Live Goal reached. Mal sehen, ob wir hier irgendwo ein Kreuz finden können. Wir haben doch gerade ein Kreuz gefunden. Da ich natürlich geistreich wie ich bin. Die Schatulle finden. Wie kriegen wir den Schlüssel von Dominguez? Uns fällt schon was ein. Wir müssen das Kreuz finden. Ich hab doch da gerade eine Mauer umgehauen, wo ein riesendrum Kreuzel ist. Also. Ja, Jesus nimmt das Kreuz auf. Hilf mir mal. Tja, die Hageln habe ich gar nicht gesehen. Aha, so ist das. Da schau her. Da hätte die Kamera schon ein bisschen weiter oben gehen können, gell? Ja, das wissen wir aber alle, wenn wir da haben. Mal sehen, wohin. Erst einmal eher oben geschubst. Mal sehen, wohin! Der Matton hat schon recht. Diesen genialen Mechanismus hat in 300 Jahren natürlich niemand gefunden. Los mit dir. Da schreckt's gerade weg! Station 2. Das stürzt das erste Mal. Mr. Ramsteiner! Du hast Klebestift! Ballpommes. Merci für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Chat, ihr wisst, was das heißt, muss ich jetzt noch 2 Sekunden später nochmal was sagen. Haltet im Vollbier-Squad, ab in den Chat jetzt. Mr. Ramsteiner. Herr Jorau, die arme Lara, muss alle Arbeit machen und ihnen alles erklären. Und dem tätowierten Hurensohn. Was tut der eigentlich da? Der müsste doch eigentlich im Knast sitzen. Ah ja, da müssen wir wieder irgendwas. Da müssen wir irgendwas mit dem Spiegel anstellen. So, fass mal da zurück aus. Da lirdelt man da rein. Pass auf. Ja, ein bisschen schneller. Ja, das ist gut. Tutorial-Mechanismus. Kriegen wir hin. Hier will ich nicht begraben sein. Mein Kopf irgendwo hinter einem Kreuz. Dein Kopf war eher gern in der JVA, ich weiß schon. Geh, während du Licht hast, damit die Dunkelheit dich nicht überholt. Denkt wie ein Hinweis. Oder eine Drohung. Sieht aus wie die Jungfrau Maria. Station 3. Was ist Jesus sie? begegnet Schaut seiner aus wie die Mutter. Jungfrau Maria. Schaut eher aus wie mein Henker, der gleich aufsteht und mir den Kopf abhackt. Der Spiegel ist staubig. Was soll jetzt da? Was soll jetzt da? Der Spiegel ist staubig. Ja, dann putzt man halt. Wir brauchen das Licht, das uns den Weg zeigt. Jesus Christ! Have a good day, sir! So, was ist da? Da kommen wir wieder umeinander dran. Ich sag's doch. Mittelpunkt! Vergesst für deine 99 Cent. Hashtag, weil reine Haut reinhaut. Das ist wirklich. Das wäre eine der. Also, die Fanpost vom Postillon ist schon lustig. Aber die Fanpost von Tattoo-frei ist noch mehr ganz hausig geiler. So, was gibt's jetzt da Tolles? Ich bin ein Rasensprenger. Herr Stange! Headset vom Automat, Grüße aus Franken. Headset vom Automat, Grüße aus Franken. Ich weiß nicht, was du mit Headset vom Automat sagen möchtest, aber herzlichen Dank für deinen Fünfer.
So. Was ist jetzt da? Schmerz mal mit mir. Ich helfe dir rauf. Ja, geht doch. Geht doch. Geht doch. Ja, warte, da drück ich doch einmal kurz auf Pause. Weißt, so bin ich zu euch. Weißt? So bin ich zu euch. Da drücke ich doch mal kurz auf Pause, wenn man denkt. Dann legen wir mal so. Ehrenspende. Ehrenlara, Ehrenbürger, weil reine Haut reinhaut. Hashtag Slayer! Merci dir. Ja. Schauen wir uns jetzt noch ein bisschen an. Was? Das nenne ich Fanservice. Wie es der Scheibe schon schreibt. Service. Fanservice. Ich bin immer für euch da. Ich tue, was ich kann. So, und jetzt lasst mir wieder ihre Arbeit nachgehen. Jetzt soll sie den Spiegel putzen. Es ist so. Mal hoffentlich, wenn das irgendjemand falsch versteht von euch, dann. Hat geklappt. Ja. Das Licht zeigt da entlang. Ich versuche zusammenzureißen und nicht zum Lachen, okay? Das ist serious shit. Okay? Serious shit. Serious as fuck. Weiter geht's. Was ist mit denen passiert? Geschmackig, ich weiß, das ist schon aus, als wären sie zum Drücken aufgehängt worden. Das Licht muss etwas aktiviert haben. Herr Stange! Vogel! Hashtag Vogel aus Franken. Merci dir. Special Treats aus Niederbayern. Lara! Larry! Bist du in Ordnung? Ja, aber meine Dipf hat's fast erwischt. Du hattest Glück, dass sie verrostet war. Das muss Station 4 sein. Ja. Sehen wir uns mal die Fresken an. Fresken! Ich wiederhole. Was ist denn los mit dir? Buschi! Buschi! Buschi, Buschi, Buschi! Bussi, Buschi! Bussi! Merci für die Vollbier Squad-Mitgliedschaft. Lieber Chat, einmal eine Runde eskalieren für den Herrn Buschi. Habet in den Chat hinein. So. Ich hab wieder mal überhaupt nicht aufgepasst, weil ich bloß auf den Arsch geschaut habe. Was müssen wir überhaupt tun? Das Ding müssen wir drehen. So, da kommen Stacheln raus. Okay. Das heißt quasi. Sie wurden anscheinend gefoltert, an der Decke aufgehängt. Das hier war nicht bloß eine Krypta. Das ist eine Opferkammer, so wie man es von den Christen halt kennt. So, jetzt drehen wir das da mal nach rechts. Dann schauen wir, was passiert. Schauen wir mal, was passiert da drin. Passt schon! Du hättest fast Luft rausgehauen aus die Ballons. Aber nur fast. Was ist denn los mit Das dir? ist ja gut jetzt. Wenn er wieder einer anfängt, dann flippen soll ich auf. Herr Stange! Herr Stange, Herr Stange, Herr Stange, Stange. Merci dir für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Mr. Stange und lieber Chat. Sagt's mir ganz nett. Hallo zum Herrn Stange. Merci dir für die Vollbier Squad Mitgliedschaft. Und wer immer da gerade Donation da lassen hat. Ich war gerade am Singen. Dankeschön. So, da müssen wir auch wieder drauf drücken. Pass auf, da können wir nachher wieder. Ja, dann ist halt die Luft raus jetzt. Das muss Luft Station raus. 4 sein. Herr Stange und alle anderen, merci Sehen für wir eine uns mal die Mitgliedschaft. Fresken an. Vielen, vielen Dank. Sehen wir uns mal die Fresken an. Fressbretto. Da hängt ja quasi schon ein Tau da drin. Also, da mag ich nicht ein. Sieh doch, da war jemand nah dran. Der hatte wohl weniger Glück. Da war jemand nah dran. Ja, ich seh's. Der ist ganz droh, wenn du mich fragst. So, was ist das da? Da haben auch Löcher Hier ist drin. eine Frau zu sehen. Hier ist eine Frau zu sehen. Wow, welch grandioser Hinweis, Larry. Da waren wir schon, das brauchen wir nicht. Hier nimmt er wohl das Kreuz entgegen. Hier nimmt er wohl das Kreuz entgegen. Haben wir da gerade gestorben? Da haben zumindest einmal keine Löcher in der Wand drin. Dann drehen wir es doch einmal da um. Waren wir da gerade? Ich weiß nicht. Ich sag's euch auch, wie es ist, ich hab keinen Markt nicht aufpasst. Ich passe da nicht auf, was ich tue. Wenn ich hier den ganzen Tag auf nachschauen muss, was soll denn das aber auch? Was ist das ein Spiel? Das geht doch nicht.
Das ist jetzt das richtige Loch, ich weiß es auch nicht. Warte mal. Ja, hoppala, nicht auf Escape. C. Was ist da so drin? Ja, ich sag's doch, das ist doch ein Pult, das ist doch ein Schmarri. Schau, da ein lauter Löcher drin. Was soll das? Da mach ich nicht hin. Nein, mach ich nicht. 3 weiter. Da drehen wir noch Runden. Da drehen wir mich noch. Nein, andere Richtung. Larry. Andere Richtung. Lass dich auch nicht ablenken von dem ganzen Dörrfleisch, das da rundum hängt. Ja, nicht ablenken, lass dich. Ich muss das in der richtigen Reihenfolge machen, schreibt der Viertel. Ja gut, das macht Sinn. Deswegen sollen wir uns auch die Fresken anschauen wahrscheinlich. Fresken! Ich wiederhole mich nur ungern, aber Fresken! Reimt sie auf. Espen? Ach, halt dein Maulbierger. So. Wir haben da. Was haben wir da? Weiß ich nicht. Was ist das erste? Jetzt kommt's Christuswissen. Da nimm das Kreuz entgegen. Okay. Was ist da? Da ist eine Frau. Das ist einmal das. Ich glaube, das ist quasi, da geht er quasi gerade los. Dann nimm das Kreuz. Was ist da? Er ist gestürzt. Also muss es schon genommen haben. Und wo wird er gekreuzigt? Was ist da? Was ist da? Kann man da überhaupt hinein? Ja, aber Dinge, ist das jetzt das richtige Loch? Mit dem Zweifel mal vorn andeischen. Hint mit Anlauf. Streichen. So. Das dauert ja ewig und 3 Tage. Larry, dreh mich schneller. Also. Dann nimm das Kreuz, das ist einmal nicht das erste. Okay, das ist einmal nicht das erste. Bla. Dann müssen wir da ja wahrscheinlich wie so eine Zahlenkombination hin und her drehen. Da ist ein Zusammenbruch, das ist auch nicht das erste. Wo ist das erste? Ich hab doch keine Ahnung. Anlauf statt Gleitgel. Richtiger Schuhmann. So, die schaut nicht gut aus. Bei der Jesusmann. Das ist mal das erste. Zack, das Bündchen. Test der Dinge. Merci für den Euro. Larry draht am Rall. Ja, ich hab jetzt keine Ahnung, ob ich jetzt hingehen muss. Das ist jetzt das erste, was ich anleicht und muss außerziehen. Ich hab keine Ahnung. Das werden wir jetzt probieren, und wenn es nicht hinhaut, das muss ja das erste Fresko sein. Oder muss ich alle 4 abfahren und dann einmal ziehen? Das ist auch ein Kass. Zieh mich an. Larry, zieh mich da nicht. Aha. Oh, Fanservice. Oh, shit. Station 5. Das ist aber eine Kamera undankbar. Ja? Kamera undankbare Perspektive. Ich habe nicht schnell wieder drucken können. Das habe ich nicht kommen sehen. Ich möchte kurz noch mal an die Grafik erinnern, ja? Die außerordentlich gut ist. Okay? Oh, Lara, ist das hier das, was ich denke? Wieder die Kreuzwegstation? Aber mit Mumien, ist das nicht ein Sakrileg? Nicht unbedingt. Es könnte die ultimative Verehrung sein. Oder sie waren krank. Das muss Station 6 sein. Die ultimative Verehrung, jetzt passt's mir auf, was ich gerade gesehen habe. Sieht aus wie eine Kirche. Die stehen da wie Mönche. Deswegen mag ich die Kirche nicht. Herr Big Mac, für geht's für den Euro. So. Da muss man jetzt Sachen umeinander fahren und haben ein Riesendrum-Rätsel. Und weißt was ich euch sag? Scheiße gelaufen, dass es schon 10 ist. Ich sag's euch aber, ich habe jetzt keine Lust mehr auf dieses Rätsel. Habe ich heute einfach keine mehr. Spätestens 1 Minute vor 10. Ich glaube, heute haben wir in der Stunde mehr Meter gemacht als in die letzten 3 Teile. Kann das sein? Kann das sein? Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich bin mir nicht ganz sicher. Weißt du, was ich sage? Ich habe jetzt Essen vergessen. Heute ist mein erster Tag nach meinem 2 Wochen Urlaub. Und ich bin dermaßen übernachtet, dass ganz aus ist.
Sprich, ich muss mich schon seit ungefähr 3 oder 4 Stunden zusammenreißen, dass ich nicht im Sitzen einschlafe. Vielleicht hat man das heute auch ein bisschen gemerkt. Vielleicht habe ich deswegen auch mehr Bock auf Schmerz gehabt als auf Zocken. Aber wir haben beides da. Ah, darf mir keiner besser sein. Haben wir auch beides gemacht. Ich hoffe, für euch hat es gefallen. Ja? Das ist einmal das Allerwichtigste. Wenn es euch gefallen hat, drückt jetzt da unten auf den Daumen nach oben. Das freut mich wie ein Schnitzel. Ganz wichtig ist jetzt noch. Wir sehen uns am Mittwoch voraussichtlich nicht. Okay? Freitag verspreche ich wie jedes Mal nicht. Wenn ich einschalte, schalte ich ein. Wenn nicht, haben wir Pech gehabt. Herr Simfke! Schlaf wird überbewertet. Ja. Das stimmt tatsächlich. Aber bin ich da der Einzige, der, wie soll ich sagen, im Urlaub wird langsam noch in der ersten Woche ist alles noch ganz okay. Und in der zweiten Woche wird so der Tag zur Nacht und Nacht zum Tag. Bin ich da der Einzige? Und das spielt sich genau dann so ein, dass du kurz vorm Durchmachen jetzt mal bist und dann bis Nachmittag, schlafst. Und dann am nächsten Tag musst du in die Schule, meinetwegen, oder in die Arbeit oder sonst irgendwas und dann bist du wach bis um 5 Uhr und musst um 7 Uhr aber wieder aufstehen. Fliegt der Kuh übers Dach. Scheiße, dann geht der Wind. Scheiße, wie ist dann weitergegangen? Geht der Wind ziemlich gar, fliegt der Kuh übers Dach. Irgendwie so. Ich hab's vergessen, Herr Planschl, das tut mir so leid. Auf alle Fälle, glaube ich, bin ich nicht der Einzige, bei dem das so ist. Dass sich das dann vor mir umdreht und dann die ersten 2-3 Tage in der Arbeit oder in der Schule oder wo auch immer ziemlich schwer sind. Das Kreislige ist, am Mittwoch ist es schon wieder Feiertag. Da werde ich wahrscheinlich wieder schlafen bis Mittag. Bürgerschöne Grüße an deine Mom, druck's gescheit. Das mache ich, glaube, das hat's wahrscheinlich auch gerade gesehen. Special Greets, Mom, Küsschen aufs Nüsschen, aber nicht schlabbern, okay? So, dann war das auch geklärt. Burm, Dirndln, am Mittwoch sehen wir uns wahrscheinlich nicht, vielleicht auch schon. Ich kündige es nicht an, aber wahrscheinlich eher nicht. Meister trifft A auf B und 8 liegt um und um. Verstehe nicht, aber mir ist sie wieder ein Zwickel 29. Ja. Dann da ich sagen, eher sehen wir uns am Freitag, weil nämlich am Donnerstag Close to the Sun rauskommt. Close to the Sun ist ein Horrorspiel. Eine Mischung aus Bioshock und Outlast, so irgendwo in diese Richtung. Und vielleicht... Ja, Panzel! Geht der Wind nicht gerade schwach. Schwach was, ja. Gach oder gach oder schwach oder schwach oder... ja. Ich war nah dran. Und das kann ganz lustig werden. Deswegen gibt es jetzt einmal Zeitl Core Tomb Raider mehr. Das war heute das 6. Mal. Wir spielen schon 12 Stunden das Spiel, ne? Und Meta haben wir noch keinen einzigen nicht gemacht, wenn du mich fragst. Das wird ein bisschen dauern. Ja. Und dann würde ich sagen, schauen wir mal, dann sehen wir es schon. Vielleicht kriege ich sogar bis zum Wochenende die nächste Folge Gustl hin. Wobei ich mir aber ein bisschen Zeit lassen wird. Drauf geschissen, Freunde des billigen Alkohols, ich wünsche euch einen wunderschönen Feiertag. Es hat mich sauber gefreut, wie jedes Mal. Vielen herzlichen Dank an alle neuen Mitglieder, die heute dazugekommen sind. Vielen herzlichen Dank an alle, die zugeschaut haben. Vielen herzlichen Dank, Special Dank an die immer fleißig kommentieren und einen Daumen nach oben da lassen. Das gefreut mich wie super narrisch. Und die halt immer alle zuschauen, das ist aber eh klar. Herr Baumgartner, Kuss auf die Nuss, Spruch von Montana Black. Nein, ist es nicht. Kuss auf die Nuss vielleicht, ja, aber Küsschen aufs Nüsschen, aber nicht schlabbern, okay? Kommt von Starsky und Hutch und mit Sicherheit nicht von Montana Black. So. Ja, dann macht's es gut. Ich denke mir neue Blödsinns-Videos aus. Wir sehen uns spätestens heute in der Woche wieder um 8 Uhr. Neuer Monat, neues Glück, neues Spiel, wahrscheinlich sogar 2 neue Spiele und vielleicht schauen wir mal, dann sehen wir es schon. Und jetzt schleicht euch Kruzifix. Herzlichen Dank an alle Donator, an alle, ihr wisst es wie es ist jedes Mal. Schlaft's gut, habt einen schönen Feiertag, eine schöne Woche, wir sehen uns nächste Woche. Hoffentlich hat jetzt keinen Schild zerrissen. Habe die Ehre. Manchmal frage ich mich selber, was ich da eigentlich tue. So, jetzt aber.